So, jetzt schauen mer mal, wie schnell das YouTube anfangt. Da bin ich jetzt gespannt. Kommen mer gleich dazu. Kommen mer gleich dazu. Aber jetzt treten mer erst mal ein. Schauen mer mal, jetzt sind mer schon bei 14, 15 Sekunden. Bei YouTube rührt sich immer noch nichts. Ja, herzlichen Glückwunsch, YouTube. Dann bringt die Einstellung gleich gar nichts. Absolutely fucking nothing. Ja, 23 Sekunden Verzögerung. Test, Test. Test, Test. Test, Test. Mic, eins, zwei, drei. Blablabla. Schmidi. Haut drin, Nachzahlung vom Montag ist auch dabei. Schmidi, merci dir. Zipfel Adam, du. So, hab ich! Ich bin's, Birger, ohne eine, hätte ich fast schon gesagt, Montag am Mittag, 20 Uhr. Heute ist eine weitere Runde Horror Oktober. Ihr wollt eine zweite Schicht, der Schichtleiter ist da. So, wir schauen mal, jetzt pass auf. Kinder, bevor es überhaupt losgeht, jetzt grießen mer erst mal en Haufen ein. Sonst geht doch gar nichts. Habe die Ehre an! Oh, vielleicht hätte ich vorher einschnaufen sollen und nicht danach. An den Schmidi, an den Bora, an den Hallo Daso, an den Socially Neo, an den Rocky, an den Herrn Kratzer, nochmal an den Schmidi, an die Jodi, an den Herrn Kulzer, an die Lilly, an den Proxy, an den Iron Sky, an den Fintani, an den Darth Marco, an den Gustl, an den Sprengi, an die Rottalerin, an den Cube Twister, an den Grizzly, an den Amber Chuck, an den Endstille Reicher, an den Thomas Zahn, an den Herrn Rössler, an die Moderatoren wie das Wölfchen zum Beispiel, an den Herrn Römer, an die Someone, jetzt hätte ich fast Simone gesagt. So, jetzt bei, oh ja, ja, aber schau hier, YouTube reagiert schon schnell, reagiert schon schnell. Muss man jetzt mal selber mal das Bildl anschauen, das Bildl ist in Ordnung. Sag ich dir, wie es ist. Ja, da muss natürlich schon die Qualität auf 1080p und 60 Frames pro Sekunde stellen. Warum ist denn der scheiß Alert eigentlich aus? Und da eigentlich aus? Nickel! Merci für den Euro. Also PC ist für mich gestorben. Beim ersten Kappi Emblemschaps und keine Autogrammkarten dabei. Dann ein neues Kappi gekriegt, wieder ohne Autogrammkarten. Dann haben sie mir die Karten nicht nachgeschickt und die ist total zerknittert und ausgefranst. Ich mag jetzt auch nicht mehr mit denen. So, und jetzt schreibst mir bitte eine E-Mail an shop@birgerware.de, dann schick dir ich eine. Gleich. Gleich nochmal. Da wo er hingehört! Mister Alfarius, merci für dein Resub, Bussi aufs Nussi. So, Löwenzepp, du noch schnell. Aber der Birger, schauen wir mal, was die zweite Schicht so kann. Bin auch gespannt. Schauen wir mal. Hosenunfall, Wohlversteter Edelhell. Du hast wirklich, du saufst jede Woche anders Bier, gell? So, jetzt nochmal. Mister Nickel, schreib mir bitte shop@birgerware.de. Schreib mir einfach, okay? Ich schick dir eine. Passt das Kappi wenigstens? Passt das Kappi? Sonst reservier ich dir bei mir eins. Okay? Ich hab die Schnauze jetzt auch voll. Keine Ahnung. Ich sag euch nämlich jetzt auch, es ist nicht tragisch. Es kann einmal passieren. Mir gegenüber ist noch nichts passiert und sie waren eh sehr tolerant, was die ganze Background-Geschichte betrifft. Es geht übrigens um die Kappen bei Bavarian Caps. Sie haben mir von meinem Teil Kappen 30 Prozent einfach die falschen geschickt. Wann hab ich das gespannt? Gestern. Oder wenn ich nicht in die Schachtel reingeschaut hätt, wär ich in relativ absehbarer Zeit da gestanden und hätt mir gedacht so, so, ihr habt eine Kappe bei mir gekauft und ich hab nur die falschen. Herzlichen Glückwunsch. Nice. Ja. Nickel, nochmal, please, schreibe mir und sag mir, was mit deinem Kappi ist und so weiter. Wenn's wirklich ist, dann schick das Kappi zurück. Wenn's dir nicht passt, dann kriegst du von mir eins. Ich lege dir eins zurück, okay? So, die falschen mit umdrehenden Logo. Nein, einfach ganz andere. Lukas! Njam, njam. Lucky, merci für den Resub. So, Schluss jetzt. Müssen wir uns jetzt die Scheiße noch 180 Mal anhören? Rippelsepp! Auf ein Neues. 100 Mal dasselbe triggern. Yeah, yeah, yeah. So. Was, die Qualität auf YouTube ist grausam und gar nichts. Das ist absoluter Bullshit, was du redst. Wer hat das geschrieben? Wer hat das geschrieben? Der Improx. Das stimmt einfach nicht. Das ist gelogen. Ich hab's selber da. Das ist einfach gelogen. Hörst du Geister? Was für Geister? Was? Wir hören eh keinen Sound. Was für ein Sound? Wieso hört ihr keinen Sound? Was ist das wieder für eine Behinderung? Und mal so? Schaut's jetzt aus? Jetzt, Moment einmal. Desktop-Audio frisst er nicht. Warum frisst das Desktop-Audio nicht? Moment einmal. Scheiße, du. Steht. Das ist schlecht. Ich hoffe, das geht ohne Restart. Wie ist jetzt? Jetzt sitzt Hintergrundmusik? Verdammt, ich hab meine Soundquelle verstellt gehabt, weil ich Gameplay aufgenommen hab für was Bestimmtes. Ist leider nichts geworden ist, also freut euch nicht zu früh. Merci dir. Mike, merci für deinen Resub. Eva Maria, welcome to the squad. Die Eva retriggert i nochmal, das is nämlich ein neues Mitglied. Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom, nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom, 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 nom. Es war so an der Zeit, dass wir endlich einmal andere Sounds reinnehmen, sonst krieg ich einen Schlaganfall, Alter. So, jetzt müsst's aber gehen. Jetzt kann's sein, dass es gehalt hat. Kann jetzt auch wieder sein. Weiß ich nicht. Monitoring-Ausgabe, so. Aber besser wie nix. Besser wie nix. Hashtag Nom Nom ab in den Chat, wer da nicht mitmacht, der kriegt, weiß ich nicht, dem Scheiß vor die Haustür. Foxy, Bussi aufs Nussi, merci für den Euro. Trivia. Die Sulzbach-Rosenberger Totengräber bringen jährlich in körperlicher Schwerstarbeit 250 Leute unter die Erde. Auf die alte Art mit Spaten. Nein, Schluss jetzt! Ich les doch grad! Michi! Da war ich gehört. Merci für den Resub. Bussi aufs Nussi, Alter. Erik, merci für den Fünfer. Ja, Mittwoch, freue mich. Ich freue mich auch. Ich muss fertig lesen jetzt. Auf die alte Art mit Spaten und Schaufel, Alter, wer tut denn sowas noch? Und besagte Freundin findet, du siehst wie ein Wikinger aus, also automatisch. Das ist schön. Sagst du ja, ich komm ursprünglich aus Schweden. Vielleicht lauft's dann aus. Was hat er gesagt heute einmal? Foxy, merci dir. Ja, Chicks Lixen, merci für den Fünfer. Was? Nein, jetzt stop it. Jetzt haben wir schon wieder nein. Pass auf. Der Eselsbein. Voll bis Gott. So, da war ich gehört. Leute, ist ja gut jetzt. Auf der Bierbink steht der kleine. Entweder es eskaliert mit Donations oder es eskaliert mit Mitgliedern, ist immer das Gleiche. Der Eselsbein. Voll bis Gott. Hört's jetzt wenigstens was? Dragonburn Mods und Mister I.tify. Welcome to the squad, Bussi auf das Nussi. Ab in den Chat, habe. Chicks Lixen, merci dir. Mein PayPal funktioniert bei den Mitgliedschaften nicht, dann kriegst du's halt so. Du Zipfeladam. Merci dir. Hab ich eh mehrere davon. Sag ich dir, was ist. Ja, hab ich mehrere davon. Das ist auch klar. Wir brauchen nicht rundum. Tinnitus auf dem Weg. Okay, okay, okay. Und dann wieder Loki, merci dir für den Fünfer. Wir haben noch genau 3 Minuten, dann fangt Spätschicht an, das ist, sonst flippen wir wieder eine Stunde lang aus. Austrian Loki, merci. Nein, jetzt kommt halt er wieder und muss wieder. I bin auch du. Ja! Das ist alles wahrscheinlich, es ist schon irgendwo faszinierend. Herr Kubala Sepp, ich weiß auch nicht, was da ich noch nicht. Der Frieren im Winter. Leon, merci dir, 50er ist zwei, wem zur Hölle erzähle ich das? Ich sag eh nix mehr! Kriegst die Tröte, pass auf. So, die muss klangen! Wenn ich kein 50er wert ist, weiß ich's auch nicht! Es ist zwei und du weißt es. Bussi aufs Nussi, Dankeschön. So, Austrian Loki muss ich nochmal vorlesen. Der Chef, merci Dono ever an den besten Mann, das ist gelungen. Danke für die Unterhaltung. Bin gleich wieder vor. Wieso, was ist denn, was hast du dann von der Unterhaltung? Gar nix! Schöne Schicht und schon mal Grüß an Nachschau-Squad. Ja, dann fühl dich in die Zukunft gegrüßt, der Zukunftsbürger grüßt den Austrian Loki, merci dir. So, jetzt bei so was. Sorry, der hat wieder Auto bei Qualität drin gehabt. Den Krampf muss ich alle schießlang wieder einstellen. Mister Proxy, ist ja nicht tragisch. So, aber jetzt mal ernsthaft. Kurze Frage. Nur YouTube reagiert jetzt im Chat. Und zwar, wenn ich bis drei Zeit hab, schreibt's einen Dreier in den Chat. Eins, zwei, drei. Twitch fangt an. Okay. Ich seh's im YouTube, also mal was muss ich gleich dazu erklären. Schau. Alter! Alter, ist ja gut! Alter, was zur Hölle habt ihr? Alter. Alles klar. Mister Dr. Psycho Games, ich war grad leicht abgelenkt, Entschuldigung. Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Alter! Was ist? Ja, wir haben jetzt die drei schon alle. Jetzt ist kurz eskaliert oder so, also so viel Chatbeteiligung, mit so viel hab ich jetzt auch nicht gerechnet. Okay, also Freunde der Sonne, was sagt die Bildqualität? Jetzt mal ganz im Ernst, ohne die YouTube-Stream-Hate-Brille aufzuhaben. Ich, wenn das Bildl da anschaue, ich mein, ich hab's ja selber da. Es schaut eins zu eins aus wie immer. Wo ist der fucking Unterschied? Ich seh überhaupt keinen. Latenz ist vergleichbar, nur dein Chat hängt ein bissel von YouTube hinterher. Sprenge, das ist absolut richtig. Das wollte ich jetzt gerade erklären. Das da ist ja nicht der 1:1 YouTube-Chat. Das ist wie soll ich das jetzt erklären? Ich hab ein Programm, das führt beide Chats aus Twitch und aus YouTube zusammen. Das ist Restream einfach. Das streamt mich übrigens auch zu YouTube und zu Twitch. Ich hab en Chat in YouTube schon viel früher eskalieren sehen, bevor ihr das da seht. Es ist fast eins zu eins genauso schnell wie Twitch. Also da geht's um 3 Sekunden. Drauf geschissen. Und die Bildqualität, die kann mich auch mal schneller bewegen. Das sehen wir jetzt dann vor allem in dem Horrorspiel dann gleich, wenn's wieder finster ist und so. Ob das die gleiche schlechterne Qualität hat wie auch am Montag, was wir da schon gehabt haben, dann werden wir's sehen. Ich glaube, es ist kein Unterschied. Das können wir immer auf extrem niedrige Latenz stellen. Das ist halt das erste Mal, wo hab ich das jemals gemacht, keine Ahnung. Dann ist der YouTube-Chat auch viel schneller und hängt nicht eine halbe Minute hinten nach. Super geil, Alter. Das hätte man schon vor einem Jahr ausprobieren sollen. Warum haben wir das jetzt gerade? Versteh ich nicht! Versteh ich nicht! So, jetzt muss ich noch schnell ein paar Sachen vorlesen. Nickel, mir ist wieder 1 Euro! Mail hast gekriegt, das wollt ich hören. Und jetzt Licht, laut, Buchsen dunkel und Hosen unter den Stuhl oder so. Stinky Cheese! Merci dir. Herr Holzer, merci für dein Zwickel. Herr Bathromer, merci für dein Zwickel. Habe die Ehre zurück. Jerry Mons, merci für dein fünf verschiedene Chris. Alte Roy, Lieblingsnachbarn, ja, das kommt aus Österreich. Da schmeißt man nicht mit Euros, alles unter 10 Euro, das ist Aufschnitt, hätt ich jetzt fast gesagt. Merci dir. So, Schluss. Was spielen wir jetzt? Schicht, komm ich schon wieder spät zur Schicht, Alter. So, jetzt mach ich das da mal zu. Dann machen wir das zu. Und dann machen wir mal still, dann machen wir Alerts mal. So, Schluss mit Alerts jetzt, das macht das Spiel kaputt. Ton ist aus, jawohl. So, starte das Spiel, Mortuary Assistant, ja. Was macht das Delay? Vielleicht einmal kurz erklären, vielleicht die nicht so. Woher sollen sie das auch wissen, ne? Wenn du mich fragst, was ist Muffen, dann weiß ich es auch nicht. Das Delay ist folgendes. Wenn ich da sitz und ich sag, druck jetzt auf den Einser im Chat oder ich frag euch was, dann ist euch mit Sicherheit schon mal aufgefallen, dass die Twitch-Leute, die lila Typen da, viel schneller reagieren auf das, was ich sag, als YouTube. Beziehungsweise der YouTube-Chat. Das hat ganz einfach den Grund, da ist ein Delay dazwischen. Das heißt, wenn ich da was sag, kommt das erst in ungefähr 20 Sekunden verzögert bei euch an. Dementsprechend reagiert dann der Chat erst und bis das dann wieder bei mir ist und bei mir da ankommt, da im Chat und in meinem Chatprogramm vor allem auch, vergehen nochmal 5 Sekunden. Also fühlt sich das an, als wart ihr eine halbe Minute hinten an. Und das ist jetzt nicht mehr so. Es ist immer noch ein bisschen eine Verzögerung drin. Ich meine, das ist ja klar, ich sag jetzt mal von 5 Sekunden, aber ansonsten ist das eins zu eins dieselbe Scheiße, Alter. So, jetzt schalten wir um. So, grüß Gott, wie Sie sehen können, sehen Sie nichts. Ja. Delay heißt nichts anderes wie Verzögerung. Das war vielleicht einfach erklärt gewesen. Aber ich spiel gerne den Erklärbären, jetzt halt dein Maul. So, spiel's auf Englisch. Ich weiß natürlich nichts mehr auswendig, ist mir aber auch scheißegal und dann, ja. Wieso ist dann auf Twitch bissi besser? Was? Was ist auf Twitch ein bissi besser? Es ist fast eins zu eins. Die Übertragung in den YouTube-Chat ist eins zu eins jetzt genauso schnell wie auf Twitch. Ich hab's ja gesehen da. Aber bei mir da in dem Fensterl nicht, weil da zwischen YouTube und dem Restream ein bisschen Verzögerung drin ist. Trotzdem seh ich eure Antworten aber genauso schnell fast wie auf Twitch. 2 Sekunden Unterschied. Oh, Katzel, Derek, kann ich leider nicht zuschauen. Arbeit, Arbeit. Dann viel Spaß beim Nachschauen. Hau rein, merci dir für den Zwickel. Tobi! Merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Tobi, wer nicht mitmacht, schlägt das Krematorium zusammen. So, wir haben da. Schichtleiter Birger im Antritt. Shifts completed. Eine Schicht haben wir completed. Wir waren noch nicht besessen. Wir haben einen Dämon verbrennt. Wir haben drei Körper embalmed, also prepared, keine Ahnung, und einen verbrannt und damit den Dämon getötet, was auch das Ziel ist. Also ich gehe jetzt schwerstens davon aus, dass wir in Schicht 2 genau das Gleiche machen, aber es passieren halt andere Sachen. Ja, die Story wird fortgeführt. Steht eh da rechts unten, Endings 1 von 5. Ja, keine Ahnung, ich weiß nicht, was passiert, wir werden sehen. Wir werden wahrscheinlich hübsch das Gleiche machen, aber es passieren vielleicht andere Dinge. We will see, bitch! So, jetzt noch an den Holzwurm. Habe die Ehre, Holzwurm, welcome to the squad, Bussi aufs Nussi, continue. Bitch! So. Birger 2016 hat angerufen und da steht, was, YouTube ist schneller wie Twitch? Fragezeichen, was noch kaputt? Und auf Twitch schreibt der Alex genauso, was, YouTube ist schneller wie Twitch, was noch kaputt? Nichts da. Gichtfotzen! Alter, Schicht 3, 4, 5 wird ganz, ganz, ganz brutal. Alle anderen Spiele haben einen Scheißdreck dagegen, viel Spaß. Hast du Madison gesehen? Da muss sie sich ordentlich ins Zeug legen, gell? Mir kemmen gern nochmal abstimmen, dann dän mer nächste Woch nochmal e Schicht. Das is mir wurscht, jetzt schauen mer mal, was Schicht 2 kann. Ich glaub, dass die ja net immer gleich sind. Also Schicht 2 is nicht immer gleich Schicht 2, verstehst? Verstehst? Leit, is ja gut jetzt, Marvel Maniac! Kruzifix! Lasst's mich anfangen jetzt! Fix Letten, Alter, oh, groß Squadel, Alter. Oh, leck, da steht schon wieder Schatten, hab ich mich schon wieder selber eingefriemelt. So. Ihr kennt's übrigens mal gerne im, was is da gestanden? The nicest people are dead. Das is richtig. Ja? Die nettesten Menschen sind tot. Mach die scheiß 70er-Johr-Musi aus, das is ein Wahnsinn. So, kemmen mer da wieder en Kaffee ins Eck deifen. Niet! Oh, der is einfach durch die Wind gefallen. Ich hab den Kaffee weggezaubert. Okay, bye. Oh, Death and Decay. A book covering the process and science of decomposition. Ja, leck mich. Mir brauchen, glaub ich, den Autoschlüssel. Oder was muss ich denn überhaupt tun? Ich nimm die Schlüssel jetzt da. So, ja. Keys to the apartment, car and the front door of River Fields. Alles klar. So, klingelt jetzt das Telefon nochmal oder so, hat letztes Mal schon geklingelt, glaub ich. Naja, gut. So, wie schaut's jetzt aus? Wie is die Geist wieder verpixelt oder so? Vor allem, wenn ich mich beweg, passiert das. Ja, wenn ich stehen bleib, dann fangt sich der Decoder vom Video. Leck mir am Arsch, da fahren mer jetzt. Mir fahren in die Schicht, Alter, kommst auch spät, wie spät is es? 6 Minuten spät. Is eh wurscht, ich werf uns eh net aus, wer anderer kann's net. Da, Gas jetzt, wo sind mer? Oh, vielleicht muss ich mei Grafikkarten noch schnell ein wenig aufdrehen, damit nix passiert. Ja, die is genug aufgedreht. Sehr schön. Jeder wird sich jetzt fragen, was Grafikkarten aufdreht, du Huren. Okay. So, da sind mer also. Ich bin gespannt, wann's losgeht. Schon finster. Passt gut, die Quali is halt besser. Die is besser. Das is wieder was, das glaub ich wahrscheinlich. Okay, es is Halloween, mach die Tür zu und halt ein. So, da sind mer jetzt herin. Wer den letzten Stream net mitgekriegt hat, also ich werd halt nimmer recht viel erklären, ich mein, ich hab ja selber. Ja, die scheiß Tröte-Scheiße da, die kannst du gleich mal ausmachen. Halt dei Maul. So. Ja, mir haben, da haben mer Tape Recorder, den hören mer uns erst mal an. Weg. Wo war's Inventar gleich wieder? Tab. Okay, wo is der Tape Recorder? Da. Was kann der gleich wieder? Das wissen wir nicht. Okay. Muss mei Schublad auf, muss mei Schublad. Was haben mer da? Okay. Mir müssen Leichen preparen. Ja, das is alles, was ich weiß. Und muss es schon wieder so laut schäbern, da hab ich wieder überhaupt kein Interesse dran, gell? Oh, da haben mer, is das ein Tape Deck? Nein, is es net. Machen mer auf da, so, grüß Gott. Das is die Frage, das wird halt immer schlimmer. Und irgendwie sind diese Leichen, naja, da is jetzt noch Halloween dekoriert, da kannst du mir am Arsch lecken. Was liegt da umeinander? Da liegt das ganze Klumpen umeinander, da machen mer gleich einmal auf, da müssen mer später sowieso hin. So, da machen mer gleich überall auf da. Ja, das is aber ganz gut, du stehst im Licht durch, Rindviech. Das können mer zumachen, da is nix drin, das lassen mer auf, da oben steht nix. Was haben mer da? Da is auch nix drin, lassen mer das zu, wunderschön. Oh mein Gott, da is stockfinster, da is was drin. Da is nix drin, da haben Deko. Ach, liegt das Zeug immer irgendwo anders. Das is aber kein gutes System, Kinder. Was is denn das? Evomed. Eyecaps. Okay. Haben mer einen Schlüssel? Den kann mer wieder net nehmen, gell? So, bevor mer mal anfangen, schauen mer ein wenig durch. Was is denn da so los? Da is diesmal nix drin, da is auch nix drin. Ja, super, wo is denn dann das ganze Graffe? Ich brauch ja Zeug. Kinder, ich brauch Zeug! Fangt's schon an. Da unten liegt auch Zeug. Moisture Wipe. Okay. Wo kann da jetzt noch was sein? Da is der Computer, da müssen mer da noch was eingeben. Ja, die kriegen mer. Ein paar Sachen weiß ich schon noch. Das is unser komisches Ding da. Was is? Die Tapes haben mer doch schon angehört, oder? Net? Small cassette labeled Tools for Expert. Das haben mer ja schon angehört, ja. Was war das? Okay. Dann haben mer das Teil da nehmen müssen. Okay. Clipboard. A clipboard used for forms and keeping track of mortuary tasks. Da steht's ein bissel. Can keep track of things. I keep track of things. Das heißt, wie is denn das gleich wieder aufgegangen, das Ding? Rechte Maustasten is so das Schnellinventar, wie is das Ding? Leertaste. Und da steht genau drauf, was mer tun müssen. Is natürlich Englisch, ich versuch's ein bisschen zum Übersetzen für die Leute. Retrieve body from cold storage. Das heißt, mir müssen uns erst mal einen toten Körper holen. Und das werden mer jetzt einfach einmal erledigen. Aber vorher sollte mer vielleicht schauen, wo das ganze Graffe is, bevor mer mal anfangen, weil ganz ehrlich, ich hab die Zangerl hab ich noch net gesehen. Zangerl, wo? Cavity Fluid, ja, die komischen Behälter. Wo is der ganze Schu... Ah! Du Schupferbrunz, du Futzengrabe! Halt dei Maul! Alter, nach Montag, nach Ding kann uns sowieso nix mehr, feiert uns sowieso nix mehr. Da musst du schon mehr einfallen lassen. Geht schon wieder los. Ich hab nicht einmal angefangen. Du Scheiß aus, und noch wieder los. Patrick, merci für den Zwickel, 50. Schaufen TV und heit echt auf YouTube Quali besser, danke Birgerie. Ich hab nicht recht viel gemacht, ich hab nicht gewusst, dass das besser macht. YouTube schreibt mir, es macht die Qualität schlechter. Ja, aber gut, offensichtlich ja nicht. So, wo ist denn das Klump? Das Klump! Post-it hat jemand geschrieben. Irgendwo war Post-it. A Post-it? Ah, can be used to check how far one has slipped into possession. Oh ja, stimmt. Das ist dann da rechts herum. Wenn man da drauf zeichnet, dann wird es immer schlimmer und ja, das ist nicht gut. Ich find ja gar nix. Die haben das Werkzeug weg da. Die haben das Werkzeug einfach weggerammt. Da ist ja nix mehr da. Da haben wir die Nadeln. Wir gehen die Zwickerl ab. Weißt schon, die muss man hier, Zwickerl. Wie sagen sie? Ah, da liegen Zwickerl. Okay, die werden wir dann schon finden. Jetzt tu dich einmal nicht an, ey. Tun Sie sich mal nicht hinunter. So, dann machen wir auf. Servus, grüß Gott, wie viele Leute haben wir? Eins, zwei, drei. Alles klar, wir haben Dakota Beaver, wir haben Angelina Oliver und Harvey Avocado oder irgendwie so. Was ist das da? Was ist das da? Legacy. Was ist ein Legacy? Was ist denn das da? Cremation bag. A plastic bag used for storing the ashes of crematory buried. Brauchen wir nicht, geh weg. Brauchen wir nicht. Lauf. Ja, dann packen wir uns das Ding. Ui. Und Gas. Fangen wir direkt an, da dürfen wir gar nicht lang noch. Nur gleich Kurven einfahren, da über Wendekreis, wie scheißen von deiner Alten. So. Und einfahren. Ganz ohne, jawohl. So, da muss ich gleich mal auf da. Springen ja nichts aus. So, dann haben wir da einen Toten. Haben wir da einen Toten? Freilich haben wir wieder einen Toten. Ja, haben wir ihn schon. Du hast ihn herfahren. Jawohl, da lassen wir auf, damit wir ihn später wieder schneller reinkriegen. Damit nichts passiert. Ja. Vorsichtig, hinter dir steht jemand. Das sind Sachen, die mag ich nicht lesen. Schluss, aus, pfui Deiwel. Psst. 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 So. Haben wir schon da. Jetzt müssen wir irgend so einen Schund machen. Jetzt pass auf. Ah, jetzt müssen wir es erst inspizieren. Ja, okay. Bin schon dabei. So, da haben wir das. Rotate. Du nicht schmatzen mit mir, wenn ich da jetzt irgend so. Halt mal dein Maul. Wir müssen so Flecken finden. Nein, da muss ich aber auf zurückgehen. Oh, da haben wir Kratzer. Ja, ja, hab schon gesehen. Ich drück aber instinktiv auf den rechten Maustasten-Batzen. Ah, dann haben wir das. There we go. Ah, wenn sie sagt, there we go, dann haben wir alles, oder? War das so? Ja, sei nicht so laut, komm nicht, nicht, psst, ja, warum krieg ich da schon automatisch Gänsehaut? Es ist überhaupt nichts passiert, leck mich. So, dann müssen wir, jetzt pass auf, dann müssen wir zum PC hingehen, wenn ich mich richtig erinnere. Record System. Dann haben wir Head, Head. It's just a head. Rechtes Bein, linkes Bein, 27 Jahre, das ist nicht alt geworden, der Harvey. Harvey so nicht. Beep, beep, Motherfucker, back. So, dann kommt es da aus dem guten alten 24-Nadler. Stream grad abgehackt, was? Okay, das müssen wir aushängen, wenn ich das richtig sehe. Ah, ich wart schon, dass da wieder irgendein Scheißdreck passiert. Kannst du drauf warten. Kannst mich mit dem Arsch lecken. Ah, mach ja keinen Scheiß da. Ah, mit. So, Embalming Report. Check. Check. Dann. Wire jaw shut with needle injector and settings needles. Das heißt, wir müssen jetzt erst einmal, Harvey, jetzt müssen wir erst einmal Zähne ausdreschen, du, das hilft uns nix. Das war das drum, glaub ich. Jawohl, das nehmen wir mit. Und dann haben wir so Needle-Dinger, Setting Needles, jawohl. Und dann rein in die Gosch. Da. Ah. Ah. Nice. Nice. Wunderschön. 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 Halt einmal. There we go. There we go, ja, super. Halt einmal. Oh nein, da ist schon wieder die Tür. Oh nein. Okay, bye! Wo sind wir wieder? Kuckuck! Kuckuck! Soll man einen Vollsprint drauf zumachen? Ich weiß es auch nicht. Was ist jetzt mit. Ja, da. Machen wir einfach weiter und der macht uns mal nichts gewinnen. Oh, Scheiße. Scheiße. Aug zu un durch! Oh mein Gott, hab ich dir jetzt an Depp gelangt? Ja, is gut, ich geh wieder. Tschüss dann. Okay, bye. Was war das? Up. Geh net hie, weil ich muss hiegeh. Es sin alle Türen zu, ich kann nix machen. Müssen wir weiter durch. Insert Eye Caps. Okay. Augen, Augen, Augen. Augen, ja, nemme. Eye Caps, hab ich da. Hab ich da. Erinnere ich mich, wie die ausschauen. Da schau hie. Also mit Auge zu, Auge auf, Auge auf, Augen. I'm missing something. I'm missing something. Was? Dei fette Mutter missing something. Gesunde Ernährung zum Beispiel. Oder hab ich jetzt da so ein Ding genommen? Ich bin ein Behinderter. Eye Caps! Eye Caps wo? Ah, da waren die Eye Caps. Ja, Entschuldigung, ich habe mich vertan. Ich habe mich vertan. Auge, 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 Auge und zu mal. So, schlaf ich. Alright. Alrighty then. Was haben wir noch? Mix embalming fluid and pump. Ah, da müssen wir wieder. Halt dein Maul da draußen, da wird's auch noch kurz hell. Das ist unangenehm. Ich wart bloß drauf, bis da draußen wieder irgend so eine alte Gschockte steht. Was haben wir da? Gluten. Nehmen wir einen Schund. Ja, Gluten. Dann brauchen wir das Klump da, glaub ich. Bleaching Agent. Nein, das ist nicht. Oder? Premium Jaundice. Was ist das? Das kann man nicht nehmen. Okay. Was ist das? Thickweed. Alles klar. Das brauchen wir. Das, na, Gluten haben wir doch schon. Hä? Wo ist der Schund? Birger, guck, Chat, was ist Chat? Birger Zettel. Oh, Chat, Chat, Zettel. Ja, weiß ich nicht. Possession Stand Gegagel, Alter. Eventuell ist der Dämon glutenintolerant. Formaldehyd. Formaldehyd! Pfeffer rein, Formaldehyd! Anderer Zettel. Ein Zündelzettel. Was für ein Zündelzettel? Ach so. Da war ja was. Da muss man umeinander geiern und da muss man so Zeichen finden. Stimmt. Wie ist der gleich wieder hergegangen? Auf Q ist er hergegangen. Haha! Ah! Du Wichser! Ich kenn dich ja! Ja, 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 hab schon verstanden. Da muss irgendwo ein Zeichen sein. Wo ist Zeichen? Fuck. Wo ist nicht? Der Liano schreibt, so gruselig ist das Game nicht. Ich blödel da aber auch grad umeinander wie ein Vollidiot, damit ich's versteck. Da muss irgendwo ein Zeichen sein. Zeichen wo? Zeichen wo? Bitte, Tim, merci für den Zwickel. Los. Zeichen wo? Da muss jetzt irgendwo so ein Gekritzel an der Wand sein, oder was ist denn das da? 555 Nase. Also. Können wir da vielleicht eigentlich nicht mehr. Zeigt sich irgendwas? Im Schrank. Ja, in was für einem Schrank? Muss ja da vielleicht? Na? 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 An der Deck? An der Deck, ne? Auf der gelben Tonne ist ein Zeichen. Das kann nur vom Sprengi kommen. Da brauch ich nicht. Zündelzettel, Zeichen. Im Schrank, also da meinst? Kann das richtig, richtig krass versteckt sein? Also so im Large Old Key. Nehmen wir mal mit. Who knows? Da, wo's brennt hat. Ja, ja, da hat's es brennt, aber da am Boden vielleicht? Na? Nein! Ah, mach das zu, bist du behindert? Im Schrank unten. Muss ich ducken? Ja. Ja, aber da ist nix. Im Schrankdiel vielleicht? Na. Ja, da! Ja, schaut aus wie ein Dreier. Ey, Mann, schaut aus wie ein Dreier. Das nehmen wir gleich. Achtung, los geht's. Haben wir da, wo ist der Dreier? Das ist das Ding da gewesen, hä? Schaut das aus ein bisschen wie ein Dreier? Weiß nicht. Ja, oder das da? Ich glaube eher das. Was passiert denn da schon wieder für ein komischer Scheiß? Es passiert irgendein komischer Scheiß, ich hör's genau. Halt die Schnauze, du Kackspacken. Okay. Nemmen mer neier Zedel mit? Neier Zedel mit. Okay. So. Jetzt mache mer mal weiter, würd ich sagen. Methanol und Humitant. Humitant. Was ist Humitant? Weiß ich nicht. Humitant. Das ist Jackpot. Humitant eingeschissen. Ja, was haben wir da? Was ist das? Formaldehyd haben wir schon. Irgendwas brauchen wir noch. Ich weiß nicht, was. Das ist halt voll behindert da. Ich seh halt aber auch nix, wenn ich da, was ist da? Gluten haben wir schon! Ich muss auch gescheit, halt dei Maul. Halt dei Maul! Was da draußen? Mach wieder zu! Regana, ja stimmt, brauchen wir auch noch. Falsches Zeichen ist doch kein falsches Zeichen. Der Zipfel bist du, da schon, ist überhaupt nicht das falsche Zeichen. Doch, ist schon das falsche Zeichen, steht am Kopf. Verdammt! Kann man das austauschen? Das war's! Da! Jetzt das richtige Zeichen. Schön aufpasst. Gut gemacht. Klatsch ich in die Hände. So, und irgendeinen Scheiß müssen wir da einfüllen. Aber ich find das ganze Zeug nimmer, das ist einfach nimmer da! Da brauchen wir, jetzt pass auf, da brauchen wir das Zeug da. Flex Bag. Ja. Flex Bag. Gluck, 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 gluck. Und den haben wir halt wieder hergeschmissen. So. Drop. Haben wir da hingeschmissen, damit nichts passiert. So, jetzt brauchen wir noch irgendeine Flüssigkeit. Was auch falsch! Können die Dinger nicht am Kopf stehen, oder was? Hagel, Typ und unten das Futzerl. Na verdammt. Dann muss ich noch mal schauen. Ich glaub, dann ist das da. Hoppala! Entschuldigung, war schon so. Zwei von oben rechts, hab schon gefunden, Entschuldigung. Verzeihung. Mir geht immer nur die letzte Flüssigkeit ab, das ist alles, was ich weiß. Flüssigkeit. Ach, da steht's Bredelbrot und ich seh's nicht, oder? Ist das? Ja! Chem Lab, das ist immer gut. Ah, eingepfeffert, Methanol, jawohl. Und dann müssen wir eigentlich alles haben. Mix embalming fluid in pump. Ja. Hab ich doch. Muss ich? Ne? In the old cabinet. Ach, das ist. Ah, jetzt halt. Jetzt halt, das war im Badezimmer. Entschuldigung. Was sind jetzt wahrscheinlich wieder schlimme Sachen? Mag ich nicht. Weg. Mag ich nicht. Keine schlimme Sachen. Geh weg. Wirklich sehr unangenehm. Cleaner Base. Ja, das ist auch nicht das Richtige. Nicht das Richtige. Nein, das ist nicht das Richtige. Müssen wir. Ah, jetzt hab ich's. Jetzt! Entschuldigung! Ja, Entschuldigung, da muss man doch auch so einen Scheiß da einschütten. Da, das Graffe da. Oder? I can't hold anything else. Wie, sie kann nicht hold anything else? Dei fette Mam kann nicht hold anything else. Ja, dann drop halt den Kanister. Drop den Kanister. So, das brauchen wir. Oh ja, gestern, das ist schon wieder eine Woche her, das ist ein Wahnsinn mit euch. Ja. Okay, da war irgendein komischer Ton, das mach ich nicht. Und jetzt brauchen wir Vene aufschneiden und schleichen. Okay. Skalpell! Skalpell wo? Skalpell hab ich irgendwo schon umeinander liegen sehen, ich hab's bloß wieder vergessen. Nein, das sind die komischen Zwickerl. Wo sind Skalpelle? Da sind Skalpelle. Das tun wir uns her, das nehmen wir. Dann nehmen wir die Schleich da. Ah, sehr schön. Ah, servus. I'm missing something. Ja, Tubing. Ah, da brauchen wir die kleine Klammer. Klammer. Doktor! Klammer! Klammer! Blub, okay. Stabil. Stabil! Achtung, Ohrwaschel zuhalten! Ekelhaft. Disgusting. Das Zeug im Bad war zum Putzen. Ich erinnere mich. Nein, jetzt tu nicht so viel Pulver. Komm, mit dem dabei da mal rumgehen. Ja, ja, ja. Schnauze. Irgendwo da muss ein Zeichen sein, gell? Wo? Und dann geht's wieder aus. Da ist wieder heiß. Aber es, nein. Ach, an der Tür dran. Was ist das da? Schaut ein bisschen aus wie italienische Hände. Va bene! Bisschen schon. Mit ein bisschen Fantasie schon. Unangenehm. So. Ah, wo is mei Dinger? Na, jetzt macht der, na, net schon wieder ausflippen. Net, net, oh, na. Net. Kan Kack mache jetzt, ne? So. Babänehand. Das is Babänehand. Gibt's noch e andere Babänehand? Wo ich überseh? Nein, das is Babänehand. Babänehand, damit rechts. Wunderschön. Wunderschön. Neuer Zettel. Neuer Zettel. Wunderschön. Zauberhaft. Unangenehm, aber zauberhaft. Schmaler Grat, egal. So, was haben wir noch? Turn off pump, remove tubes and close incision. Okay. Tubes. Raus mit den Tubes. Ja. Flupp, flupp. So, wunderschön. Dann fill an empty reservoir bag with cavity fluid, then insert trocar into the abdomen. Jetzt müssen wir wieder im Bauch einscheißen, oder? Brauchen wir das? Warte noch. Wo is das? Hab ich schon irgendwo liegen sehen. Ich hab's wieder vergessen, wo's liegen. Da unten. Das Ding. Ja. Dann haben wir das komische Dingsbag. Ja, haben wir. So, dann eine ins Bauch. Wunderschön. Wer hat sich denn die asoziale Scheiße ausdenkt? Sag. Sag. Vielleicht schaffen wir heut zwei Schichten. Wer weiß. Geben wir richtig Gas, Alter. There we go. There we go. Das is Loch im Bauch auf jeden Fall. Halt bloß dei Maul. Einfach wieder. Ne? Hör ich schon dropsen. Maul halten. Dann mix cleaners in bathroom closet to create tank cleaner. Ja gut, da haben wir vorher dann Kanister hingepfeffert. Ja, wunderschön. Mach keinen Scheiß jetzt, komm. Okay, okay. Was? Warum steht denn da eigentlich eine Schüssel? Weiß nicht, ist mir wurscht. Oh, jetzt passieren wieder scheiß Sachen. Nicht immer so wiu, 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 mach nicht wiu, wiu. Oh nein. Was war das? Okay, ich bin jetzt C possessed. What's the plan? Was ist denn da? Putzen. Mach nicht nur so laut, komm. Haben wir Mix Cleaners, haben wir? Was, er hat Wuckerl am Genier. Halt dein Maul. How about that? Hm? Spacken, du? Haben wir fertig. Haben wir fertig. Apply Moisturizer Facial, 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 wo Moisturizer? Moisturize his face! Ja, Gesicht abwischen. Schön. Alright. Schön übers Goschal drüber, so wunderschön. Und dann Return Body to Cold Storage. Ja, nice. Zettel. Machen wir ein neues Zettel. Nehmen wir gleich mit. Nehmen wir gleich mit, das nehmen wir dann. I already have one of those. Ach so, Entschuldigung. Ich sag das, was ist, Späh, heut musst du was ausdenken, weil Montag Madison hat mich einfach kaputt gemacht. Oh Scheiße, da hinter mir ist zu. Fix einmal auf. Oh, kein Scheiß da drin, weil ich da ins Gesicht, ey, Scheiße. Ey, der Wendekreis von dem Ding ist ja furchtbar. So. Eine jetzt mit dir. Dann holen wir raus. Angelina. Grüß dich, gut. Ah, das ist genauso schön wie letzte Woche. Genauso schön wie letzte Woche. Wunderschön. Die kommen eh schon. Die kommen eh schon, du, die tun sie sich nicht in Not. Da haben wir schon da. Okay. Wer klopft? Halt deine Fresse, du Fotze, weil ich ausrast! So, Phase 1. Was war? Okay, wir müssen es erst anschauen. Okay. Schau mal her, ja, du bist wunderschön. Du bist zauberhafte, schöne Dame. Glaab, bis die da mol ausrasten. Da stinkt's aus em Kreuz außer. Gute Frau, was hast du da wieder da? Wahnsinn. Und da was? Ja, stinkt aus de Händ außer, aus em Kreuz außer, da feizt er vom Boar weg, feizt er da. Da is nix, da annern im Hax is was. Sehr genau. Immer schön die Umgebung beobachten, weil net, dass er vor mir. There we go. Ja, there we go. Hammer's schon. Wunderschön. Eine in den Computer, Angelina. Oh, nein, Entry 2. So, Age 84, die hat was gesehen vom Leben, da is net so tragisch. Linkes Bein, so, gib ihm. Piep, piep, mother. Mach halt auf, wenn's schon klopft, en Scheißdreck werd ich da. Soll draußen im Regen stehen, das Mistviech. Das is ein Zeichen für die Besessenheit. Was, was, was? Ich sag nix von Besessenheit. Nix, nix. Ich hab immer irgendwie ein schlechtes Gefühl, wenn ich durch den Gang da durchgeh. Ich weiß nicht warum. Weiß einfach nicht warum. Ja. Warming Report. Erstmal hingeschissen. Erstmal hingeschissen. Dann müssen wir wieder, ja, müssen wir ihre Zint aushauen. Was hab ich alles? Setting Needles hab ich schon. Brauchen wir das Zahnentferngerät. Na, da sitzt jemand hinten. Na, nicht. Nicht. Komm her, hier sitzen. Wir haben ja Russensitz-Bros, Alter. Was ist mit dir? Lass mich du in Ruhe, oder was ist mit dir? Oder was ist denn mit dir? Kannst du bitte aufhören, da hinten zu sitzen? Du Klappspaten! Ach, geh, leck mich am Arsch. Okay. Unangenehm. Da hau ich lieber ihre Zähne aus. Das ist halt, er hat was, There we go. Warum einfach? Einfach warum? Warum, frag ich mich. Okay. Eyecaps. Haben wir Eyecaps? Nein, haben wir nicht. Wo waren die Eyecaps? Eyecaps waren da hinten. Da sitzt. Auf alle Fälle ist unser Dämon ist eine Frau. So viel weiß ich schon mal. So, Auge zu, Auge auf, Auge zu, Auge auf. Eine mit dem Schund. Alright. Zeig mal. Yo, I thought you'd be hiding in Billy's place. You're dead, man. Total fucking loser. We're heading down to the beach in just a sec. Grab your kit and get down here. Party's gonna start without you. I'm missing something. Auf die Scheiße hab ich jetzt überhaupt keinen Bock, Alter. Oh mein Gott, waren da grad Augen? Möchtest du mich verarschen? Spritzbesteck, okay. Morgen heim. Was? Brauch ich. Weiß ich nicht. Wo verstecken denn Crackhuren ihren Wohnzimmerschlüssel? Haben die überhaupt einen? Weiß nicht, Diggi, weiß nicht. Was? Ich will ein Bier kaufen, ich wohn ab jetzt da. Da ist was. Das. Ah! I proudly present to you the heroin kit. There are many heroin kits, but this one is mine. Super! Heroin-Kit, das ist schön, I'm missing something. Das ist unangenehm. Ja? Das ist unangenehm. Was ist mit dir? Hau die Spritze. Alter, halt doch dein dummes Maul. Mach mich noch lustig drüber. Ja, You did this to me. It's all your fault. Okay, bye. Ah, unangenehm. Was ist denn jetzt? Ja, dann mal in Ruhe. Jetzt müssen wir wieder die Scheiße. Jetzt passiert wieder irgendwas. Ich hau ab, ich misch jetzt einfach zusammen und tu so, als wär keiner da. Halt dei Maul! Umgekehrt. Ah, das könnt ma brauchen. Ah, eine. Ah. Ah, okay, hab ich schon wieder Gänsehaut. Halt dei Maul, Birger, mach dich nicht lustig, ist keine gute Idee. Das Ding. Haben wir das schon? Ich weiß nicht. That's not it. That's not it. Ja, was haben wir noch nicht? Das da unten haben wir noch nicht. I can't hold anything else. Kann sein, wir halten. Oh nein, jetzt haben wir schon irgendeinen Kreis. Okay. Oder einen Kreis, ich mag keinen Kreis. Okay. Ah. Dann brauchen wir das da unten drin wieder. Ja, ja, ja. Ja, jetzt nimm's halt dann. Dann. Ja, das ist das Falsche. Müssen wir wieder daher droppen. Falsche, ich weiß schon, was ich vergessen hab. Ich weiß schon, ich hab's mir vorher schon gesagt. Ich meine, wie da in dem scheiß gelben Scheißbeidel sitzt da einer drin oder dazwischen? Ja, sehr schön. Was müssen wir jetzt da? Make an incision, carry, okay, jetzt müssen wir wieder aufschneiden. Da brauchen wir den Schund. Da brauchen wir Skalpell. Ja, dann brauchen wir die Tubes. Her mit den Tubes. Ja, und dann schneiden wir hier einen Hals ein, damit nichts passiert. Ja, zauberhaft. Zauberhaft. Wir müssen uns ein bisschen schicken, nicht dass wir. Scheiß lauter Dreckskasten! Was ist der bei mir dabei? Ich bin ja durchs Wohnzimmer. Gehen wir wieder raus. Warte mal. Ja. Irgendwas anliedeln. Das kommt bei an. Ah, ja, halt dei Maul da draußen, Bandis. Ja, er ist fertig. Boah, leck, du, boah, leck, du Fotze. Du abgefuckte Scheißhausfotze. Tschüss dann. Welcher Tiere Haring passt da? Bloß dei Fotzen das nächste Mal, elfer die in Ofen ei, du Spacko! Kruzifixer! Gut, damit hab ich jetzt nicht gerechnet, muss ich ganz ehrlich sagen. Okay. Turn off pump, remove tubes and close incision. Kriegen wir hin. Da kann man den die ganze Zeit halten. Okay. Okay. Ja, also, solange wir halt da einen halten, wir halt, ist ja wurscht. Fill an empty blood bag haben wir schon, die haben wir da am Boden gedroppt. Das haben wir letztes Mal schon so gemacht, dass wir das immer haben. Was müssen wir mit dem da? Fill an, capital fluid, ja, das müssen wir im Bauchi. Ein ins Bauchi! Njam, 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 immer in das Bauchi rein, mach mal in das Bauchi rein. Lecker Bauchi rein. Hau dem scheiß Dämon halt einmal die Fotzen ans Tisch gar nicht. Ich seh kein Tisch! Oh, ich muss mich rühren, Entschuldigung. Alter, der war fies, ja, der war gemein. Hab ich ehrlich gesagt aber auch grad nicht damit gerechnet, um ehrlich zu sein. Wir müssen uns ein bisschen umtun. Aber wir haben ja eh schon zwei von drei Leichen. Die ist jetzt auch gleich fertig da. Schauen wir mal. Ah, pump sie ein, rein in ihren Spähkranzen, dem gemamperten Rimpfich. Ja, gib ihm. Gib. Ich muss ja ganz ehrlich sagen, ich hab Spiel halt bloß einmal, okay? Aber Madison hat mich so kaputt gemacht und muss. So, Mix Cleaners, Bathroom. Ja, immer in den scheiß Bathroom. Ja, zwingst mich wieder, dass ich da durchgehe, ich weiß schon, wie es ist. Ich weiß eh, wie es ist. Irgendwann steht da schon mal irgendwo so ein Klappspaten umeinander, ich weiß eh. Cleaner, blub. Ja, schön. Alles cool. Alles cool. Wer ist denn überhaupt noch da? Weißt du, für was jetzt einmal Zeit ist? Auf den Like-Button zum Drücken. Du weißt nicht warum, aber tu es einfach, weil ich gesagt hab. Das ist wichtig. Tank Cleaner. Also müssen wir erst aufmachen. Tank Cleaner. Eine ist wieder Riesendrum, Gaudi, Kruzifix. Da passiert aber gern was. Nein, wenn wir Pumpen putzen, passiert aber gern was. Nix passiert. Immer wieder da, wieder umeinander. Okay. Dann müssen wir einmal das Goschal putzen. Goschal putzen. die Äuglein und die linke Äuglein und das Nasenloch, da ist ein bisschen was drin. Schön. Da, und jetzt Return Body. Okay. Die Scheiße. Ah, nein, unangenehm. Ah, unangenehm. Na ja, unangenehm, schön, schön. Unangenehm. Ja, ist unangenehm. Ist okay, ist okay, ist okay. Irgendwas hat schon wieder umeinander. Wow, super. This is physically not possible. Possible no. Ja, wie soll denn das jetzt vonstatten gehen? Tun wir's nochmal runter. Du, jetzt einmal die Alte nochmal runter! Haben wir jetzt das Spiel kaputt gemacht, ja. Super. Super. It's not how it works, Kinder. Okay. Okay, bye! Schwierig, Digga, schwierig. Nu, hau jetzt mal, komm, ein Nasenbohrer. Ein Nasenbohrer. Ja? Warum soll's dir besser gehen bei uns? Wendekreis, Scheißen von deiner Alten und Gas. Klasse. Oh, da muss ja irgendwo ein Zeichen sein. Müssen wir auch noch schauen. Oh, da links ist so an der Wand dran, oder? Ah, hab ich gesehen. Der Dämon ist sicher sie, die in der Mitte. Das ist, kann der guter hin. Oh, geh mal da rein. Mach mal das Licht auf. Ich mag das nicht, wenn kein Licht ist. Mach rein. Gib, halt dei Maul. Halt dei Maul. So, Zeichen suchen. Das ist ein Geist. Ja, da sieht man aber halt nichts. Die werden ja nicht das Zeichen in die Finstern rein, da wo man nichts sieht und wo man, es gibt ja keine Taschenlampe und nichts. Ah, jetzt muss ich wieder komische Sachen. Nicht, nicht. Nicht. Ah, da. Ein Doppel-T. Okay, lauf mal davon. Ah, nicht, nicht, nicht. Lauf. Ah, unangenehm. Immer wenn das komische Ding da angeht. Doppel-T, Doppel-T, was war denn da? Das war's. Wieder unten hin. Ja, passt, nehmen wir einen neuen Zettel mit. Nee, Zettel mit, ja. Grüß Gott. Mach russisch Roulette, verbrenn einfach einen mit irgendeinem Zeichen, schauen wir, was passiert. Kann man natürlich auch testen, ja. So, jetzt müssen wir den wieder 10.000 dreschen. Dann nehmen wir wieder die Schnierl. So, jetzt werden wir schon richtige professionelle Leichen hier Preparer. Ja, merkst du das? Ah, jetzt müssen wir erst mal, haben wir doch nicht. Entschuldigung. Ja, das sieht man ein wenig schlecht bei ihm. Deswegen wahrscheinlich als Raucher. Ja, Protect, da haben wir einen Flecken. Ja, schön. Am Fuß, was? Nein, jetzt tu mit der Schäben aufhören. Schluss! Spacko, Fatz. Ja. Da, rot. Ja, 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 hab schon gesehen. Aber der hat auch noch einen Flecken wie sie. Handypatscherl. Handypatscherl. Oh, there we go. There we go. Dann müssen wir's eingeben und ausdrucken. So, Entry 3. Dakota Beaver. Ist das ein männlicher Name? Ist Dakota ein männlicher Name? Ist sogar ein männlicher Name, oder? Wie blöd. Linke Schulter, linke Schulter, rechter Arm, rechter Arm, linker Arm, linker Arm, Hämmer, Gim, Gum, Gam und rechter Arm. Und dann haben wir alle. Motherfucker! Sehr schön! So, aus dem 24 Nadel, los geht's. So, Scribble, oh, Scribbeln. Ja, ja, hab schon verstanden. Da ist wieder ein Kreis. Ich hab keine Ahnung, was das zum Bedeuten hat. Das ist ein Kreis. Baby! So, wunderschön. Und außestopfen. So. Oh, leck, du drecksverfickter Wichser. Ja, ja, unangenehm. Ein Symbol brauchen wir noch. Dazu muss der Zettel zum Brennen anfangen. Die Frage, wann er das tut. Jetzt hauen wir ihm erst einmal 10 aus. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Und zugnaht. There we go. Damit er weiß, gell? Damit er weiß. Na hin? Die Alte rausgefahren oder was? Was ist mit der Alten? Deppert oder was bist du eigentlich? Wer weiß, wenn du deinen Arsch wieder da einschwingst, du Rindviech! Tschüss dann! Klappe zu, Affe, tot, tot. Tot hoch zwei. So, was müssen wir tun? Eyecaps. Okay. Eyecaps, Needle. Nein, Eyecaps waren woanders. Kruzifix, ich kann mir nicht merken, wo die Eyecaps sind. Nein, lass den Schubladen zu. Eyecaps. Auge zu, Auge auf, Auge zu, Auge auf, Eyecap, Eyecap, Auge zu, Auge zu. Tschüss dann. Dann müssen wir wieder den Scheiß hermischen. So, mittlerweile wissen wir ja doch einigermaßen, wo die Scheiße steht. Machen wir mal das. Ne, falsch. Mehr oder weniger Methanol. Ja, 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 richtig. Dann haben wir ein wenig ein Gluten. Ja, so. Gluten. Dann haben wir das da unten. Formaldehyd. Und das letzte vergiss ich, wo das ist. Letzte, na, da unten. Oder? Haben wir das schon? That's not it. Verdammt! Scheiße. Birgit, du musst mir ums Haus rundum schauen. Ich fürchte auch, ja, wenn hier der Zettel nimmer angeht. Fuck, was für Flüssigkeit haben wir jetzt wieder vergessen? Ah, ist passiert. Ich versteck mich einfach da im Eck. Ich versteck mich da. Lass mich. Brauchen wir noch Humizant, Humidummi. Was ist denn Humidummi? Wo ist denn Humidummi? Ja. Wo ist denn Humidummi? Ja, ich bin jetzt blöd. Kruzifix, ich vergiss halt einfach immer, wo der Scheiß ist, gell? Eins, zwei. Weil da auch einmal das gleiche Zeug. Bin ich behindert? Die vierte Flüssigkeit. Kruzifix. Ja, das Reagent brauchen wir auch noch. Das Ding da gehört auch noch rein. Aber die vierte Flüssigkeit. Nein. Ist nicht. Auch nicht. Herrgott, auf dem Glasschrank. Na. Das ist nicht richtig. Das da? Ich rascht aus. Ja, ist das? Oh, tatsächlich. Ah, lol! Irgendwas ist schon wieder passiert und ich hab's nicht mitgekriegt, glaub ich. Okay. Befassen wir uns nicht weiter damit. Wir nehmen das Zeug mit. Wir nehmen ein Skalpell. Und die Pumpen. Gib mir Pump. Give me a pump. Ich weiß nicht warum, aber ich hab unfassbar viel Gänsehaut. Frag mich bitte nicht warum, es passiert grad nix. Na, das da. Tubing. Achtung, laut. Alter, am Fenster hab ich einfach grad nicht aufpasst, sag ich dir, wie's ist. Das am Fenster hab ich einfach nicht gesehen, sag ich dir, wie's ist. Das ist ein bissel untergegangen. Hab ich mich aufs falsche Ding konzentriert, sag ich dir, wie's ist. Rennen wir mal nochmal durch die Bude. Ab durch die Bude. Nochmal durch die Bude, vielleicht fängt der Zettel da bald einmal zum Brennen an, müssen wir außen rundum. Ansonsten müssen wir außen rundum. Servus, grüß Gott. Gehen wir mal außen rundum. Weil da ist halt so stockfinster, das ist ja total lächerlich. Ich seh ja gar nix. Oh, was haben wir denn da? Oh, da geht's nach unten in den Keller. Toll. Moin in den Keller. Wieso geht's da von außen in den Keller? Halt doch dein Maul. Oh, ich glaub, das gehört so. Moin, Logo. Ah, das ist so. Ah, unangenehm. Ah, unangenehm. Warum lauft man jetzt gegen so stark weg? Ah, es ist schon wieder so, ist so komisch. Warum ist denn alles so komisch verschwommen? Okay. Warum ist alles so komisch verschwommen? Vierte Symbol aus dem PC holen, das war eigentlich eine gute Idee. Ja, scheiße. Und mit zu Night Shift. Ah, scheiße, was war das scheiß Passwort, glaub ich? Was? Das war doch irgendwo. Ne? Ne? do, wo is dann des gleich widder gestanden? Hinten uff em Raymond seiner Karte. Ja, awwer die kann ich net um... Ach doch, die kann ich schun umdrehen. Raymond. Ah, is er. Ach, komm, Alter. 431102. Ab in den Chat. 431102. Kriegen mer schun hin. 31102. 43112. Absolutes Pro-Gaming. Identifying demonic tendency. Sigils of demonic names. Schauen mer mol. Okay. Okay, jetzt müssen mer kurz kombinieren. Mir haben den komischen Dreier do. Nein, des war net der richtige. Des war der do. Des war des Top, ne? Do haben mer die Italienerhand. Des passt awwer aa net zusammen. Des passt aa net zusammen. Zurück. Nein, net zurück. Do emol zurück. Gehn mer do mol drauf. Schau, do haben mer des Ding haben mer. Passt net. Italienische Hand, des Ding passt, des Ding passt, des Ding passt. Wart emol, do muss ich selwer nochmol schnell schauen. Und des Doppel, do haben mer schun gehabt, glaub ich. Italiener und des Doppel-T. Ja, ich glaub, mir haben en. Mir haben en. Mir haben en. Es ist der Kovos. Es ist der Kovos. Italienerhand unten, Doppel-T rechts. Wie tauscht ma des? Wieso kann ma des net einfach außerziehen da? Take the mark, ja. Dumm. Was is dann des dritte, was is dann des vierte Symbol? Kovos. Des B mit dem Hagel links. Kleines B mit Häkchen links. Kleines B mit Häkchen links, des gheert aa noch links, glaub ich. Wart emol. Gheert des Doppel-T, gheert noch rechts. Kriegen mer hie. Oh oh. Honey, it's your grandma. Na. Na, na, na. I need you to let me in, sweetie. Halt deine dämliche Schnauze, du warst letztes Mal schun do und ich weiß genau, was gleich kommt. Ich tu in den Computer einschauen. Ich kann nimmer in den Computer einschauen. Warum net? Ach, komm. Don't you love your grandma? It's so cold out here. It's so cold out here. Let me in, Rebecca. Awwer I just wanted to visit you. Don't you miss me? I brought you something. A Messer, toll. I thought maybe you could slit your wrists for me. Na, how about no? Just a little cut. Oh, what's wrong, Rebecca? Unangenehm. Don't be afraid of your grandma. Schön. Oma, Freistoß! Des nächste Mal äfert ich di aus em Leben, du Natter, du Fotzengrobi. Obacht. Wo war ma? T rechts is do net. Des müsst jetzt eh schun passen, oder? Hm? Italiener Hand nach unten. Italiano Hand nach unten. Hm? Ja, müsst jetzt eh passen. Und? So, und jetzt halt, wie is, hat jetzt des gleich widder hiegehaut? Was is mit Atzel? Scheiße, der Atzel kann's genauso sei, gell? Fuck, der Atzel kann's ganz genauso sei. Okay, dann sin ma doch noch net fertig. Zettel. Turn off pump, remove tubes. Bring ma hie. Wie lang umeinander? Okay. Müssen ma nochmal umeinander. Fill empty IF reservoir bag, bla, irgendwas. Des Ding do unten. Ja. Ja, ja, ja. Müssen ma widder ins Bauchi eischieben. Eine ins Bauchi. Jetzt wird's unangenehm. E bissel unangenehm is. Muss ich mal sagen, unangenehm. Ja, der hat awwer aa so en Riesendrumranzen, wie sollst du den vollkriegen? Und nein, Andreas, merci für den Euro übrigens. Ich hab ein paar Leute übersehen. Tritt Birger, lass dich nicht erschrecken. Grüße an Jürgen und Verena. Grüße an Jürgen und Verena. Bussi aufs Nussi. Boris Blut, merci für den Zwickel. Ich bin nur zwecks am Like auf YouTube da. Merci dir. Timmy, merci für den Zwickel. Birger, vergiss die Zettel aus dem Schrank nicht. Und das ist schon Zeitl her, die, glaube ich, hab ich nicht übersehen. Alles ist gut. Alles ist gut. So, jetzt müssen wir was, Mix Cleaners. Ja, super, müssen wir wieder da aussehen. Macht doch nicht aussehen. Ah, nichts passiert. Gut. Gut. Echt? Das ist jetzt auf einmal alles komplett stört. Lass mich. Ach, geh, Kim, nicht. Bitte nicht. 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 Versteck mich da. Und was ist denn jetzt wieder? Ach. Ich hab en Zettel, hau ab. Ach, uah, leck mir am Arsch. Ah, geh, fick dich da hinten mit deinem Dreck! Mach die Tür zu! Ich kann's gar nicht aufmachen. Jetzt bin ich wieder in der abgefuckten Kackbude! Was ist denn das mal? Oder in den Badewanne eingeschissen vor lauter Age im Gesicht. Get tubing by bed. Was? Aber kein Tubing. Scheiß Crack. Get needle from bathroom. Ja, aber da ist ja nix. Get needle from bathroom heißt so viel wie, hol die Nadeln vom Badezimmer. Ist jetzt die Tür da? Hä? Okay. Guckst du Boden neben Matratzen? Ist so finster, blöd. Da ist er, ich kann nix anklicken, ich kann nix machen. Guckst du Boden neben Matratzen, ist nix zu finden. Ja, da han. Ach, ich muss mich bucken, Alter. Schlechtes Spieldesign! Okay, Hammer. Get needle from bathroom. Okay. Liegen die auch am Boden umeinander. Müssen ja irgendwo. Nicht. Needle from bathroom. Needle bathroom wo? Ich seh gar nix. Da waren's. Das brauchen wir nicht. Put clipboard away. Okay. Hammer. Find a lighter. Oh Gott. Der Kackbude muss ja irgendwo, der muss ja irgendwo da liegen. Wo war's denn sonst? Give me the lighter. Da ist der Lighter. Okay. Get spoon from coffee table. Ein Löffel. Okay. Und jetzt hauen wir dann eine Runde AJ oder was? Find full baggie on kitchen's counter. Was ist denn ein full baggie? Ah, nennt man das so? Okay, unangenehm in drei. Zwei. Oh Gott, jetzt kommt sie aus der Badwanne raus. Ich hab harte The Ring Flashbacks. Ach, geh, Kim. Oh nein. Was? Oh Gott. Ich lauf eh schon! Ah, leck, oh, leck, oh, wie ich so eine Scheiße hasse. Oh, wie ich so eine Scheiße hasse! Ah, ah, ah! Oh Gott, wie ich so eine Scheiße hasse! Oh, leck mich doch am... Oh Gott, wie ich so eine Scheiße hasse. Du dämliche, drecksverfickte Kackfotze, du verfickte. Mei, wie ich sichene Verfolgungsscheiße an hass. Okay, ja, da müssen mer da. Cleaner, Bathroom, dei Mam, Bathroom, hau ab, Alter. Brrr. Alter, fang jetzt der Zettel da mal das Brennen an, schon langsam. Mir geht noch ein Symbol ab. Hallo, du, ich glaub, draußen im Regen wird der Zettel ins Brennen anfangen. Was war jetzt? Dann müssen wir das Gesicht noch putzen. Ja. Ein in die Nasen. Right. Und dann weg mit dem. Ja, aber ist der gelbe Zettel ein Symbol? Ja. Das letzte Symbol war was? Was war immer gleich? Hä? Zwei kleine Kreise und so, als tät einer tanzen. Kann das sein? Zwei kleine Kreisel. Morgen ist da vielleicht, hä? Ist da, kann's sein. Schauen wir mal, so Strich, blub, ob bei einem von denen zwei dieses Symbol drin ist. Strich, blub. Na. Na. Gehen wir nochmal zurück da, weil wer weiß, vielleicht gibt's ja bald, es gibt ja noch einen dritten Bereich von Dämonen. Das kann's nicht sein. Ach so, meinst, dass das, oh Gott. Das ist der Nvidia, ja, ich versteh schon. Trotzdem haben wir wieder so weit. Mir geht das vierte Symbol ab. Es ist auf alle Fälle die, The House of Invidious. Es ist der Kovos oder der Azel. Es hat da die drei gleichen Dinge und da hat's überhaupt nicht die drei gleichen Dinge. Was reden die für einen Scheiß? Achtung. Why aren't you coming? Rebecca! Haltst du den Maul bitte da hinten? Das war super, hau ab. Rebecca! Welche haben wir genau gefunden? Ach, jetzt kenn ich mich gar nicht mehr aus. Das haben wir. Na. Why aren't you coming? Halt jetzt den Maul da hinten. Rebecca! Ich seh dich schon da hinten stehen. Halt dei dumme Fotzen. Check den Dreier nochmal genau. Rebecca! Ich weiß die drei Symbole auch nicht mehr. Da müssen wir jetzt nochmal nachschauen. Come over here. Das kleine B mit dem Punkt. Kleine B mit dem Punkt. Kleine B mit dem Punkt haben wir. Das Doppel-T ist auch sicher. Der Italiener ist sicher. Das ist nicht sicher da. Das Symbol da ist nicht sicher. B mit Hackel links oben. Das, das und das müssen wir suchen. Halt jetzt der sein Maul da hinten oder nicht? Rebecca! Das ist es nicht. Rebecca! Dann ist der Azel. Rebecca! Dann ist der Azel. Rebecca! Azel oder Kovos? Ich kann's nicht anders dingsen. Rebecca! Ja, und ich muss da hinten. Achtung, halt's euch fest, ich muss den Typen da hinten besuchen gehen. Rebecca! Oh Gott, jetzt is da zu. Ah ja, super. Oh Gott. Was is jetzt? Wo sin mer? Oh, jetzt hier bitte schön alle Fotzen, i wer narrisch gleich. Ja, un müsst net aa a Symbol auf die Leichen um sei? Was passiert denn jetzt eigentlich aa schon wieder Komisches? Is das letzte Symbol dann auf der richtigen Leichnum, oder? Ich weiß es aa net. Wir waren das letzte Mal gleich wieder. Schau dir die Zeichnerei an. Ja, die bringt uns nimmer weiter. Die sagt uns bloß, was für ein Typ von Dämon das is. Müssen wir jetzt einmal umdrehen, weil da seh ich nix drauf. Oder kann das aa wieder klar überall drauf sei? Oder weiß doch aa net. Mal her, mal hindrehen. Ja, glaub ich, is net. Ich glaub, die mittlere. Ah ja, jetzt haben wir die wieder, die haben wir letztes Mal schon gehabt. Halt dei Maul. Halt dei Maul, halt dei Maul. Halt dei Maul, halt dei Maul, halt dei Maul. Was ist wieder hier? Stehen wir wieder eine Ehrenrunde mit dem Zettel. Wahrscheinlich gehen, ja, werden wir wahrscheinlich gleich gehen müssen. Schauen wir jetzt die Leichen einmal an und dann gehen wir mal eine Ehrenrunde mit dem Zettel. Bei der Alten is was drauf. Irgendjemand lacht. Gibt's nichts zum Lachen. Nein. Ja, trotzdem mal mit dem Zettel. Also wieder fort. Das is die Alte lacht. Ende nachschauen. Okay. Ja, jetzt hab ich natürlich nicht gewusst, ob das Symbol dann auch auf die Hände sein kann, die man auch umdrehen kann. An der rechten Hand. Hast du da was gesehen? Tatsächlich. Was genau sagt ma das gleich wieder? Das Symbol gibt's ja so nicht. Aber sie ist's, oder? Es sagt mir bloß, dass sie es ist, aber das vierte Symbol haben wir trotzdem nicht. Okay. Ja, ich versteh schon. Das sagt, dass sie die Richtige ist. Aber uns geht halt noch so ein Ding. Irgendjemand hat gesagt, geh einmal auße und links. Ich geh jetzt einfach mal auße und links. Und irgendwo muss ja der Zettel. Ah ja. B mit Hackerl links oben. Oh, leck, Alter, du Fotze! Halt dein dummes Maul und verpiss dich! Okay, nochmal, langsam. B, Hackerl links oben. Okay, los geht's. Los geht's. Schnell, schnell. Ja, halt einmal. B, Hackerl links oben. Ja, das ist schon er. B, Hackerl links oben. B, Hackerl links oben, Doppel-T rechts. B, Hackerl links oben, Doppel-T, der Kovos is. Es ist der Kovos, dann packen wir das Ding. Take Mark. So. Kann man's Mark nochmal hin tun? Italiener Hemd unten. Das schauen wir noch schnell. Italiener Hemd unten, B mit dem Hackerl unten drüber. Ja, take the mark. Eine in den Ofen mit dir, scheiß Mistbritschen. Nee, wie ist denn das gleich wieder gegangen? Jawohl. Jetzt halt dei Fotzen. Eine mit dir in den Ofen, du Hüpfi! Ah, ich glaub so. I am fucking sure this is the right one. Moin, dreh dich um jetzt! Eine mit dir in den Ofen, du Mistbichsen! Wir verscheideln neu! Gib ihm! Eine mit dir! Tschüss dann. Timo, merci für den Zwickel. Kriegst du graue Haar. is widder ziemlich krass, gell? Wie dermaßen grau, also ich krieg graue Hoor, aber net so krass, wie's da ausschaut. Das sin einfach die LED-Lichter. Aber aa e bissel graue Hoor. Ja, mache mer uns nix vor. So, die fahre mer widder eini dabei. Nein, jetzt gleich widder aus, oder? Das war jetzt mehr. Easy. You've come a long way. It's nice not to be the one down there for a change. Mr. Delver? I think you can just call me Raymond at this point. Do you always just pass out and wake up on the floor? It takes a lot out of you. I've never simply walked out of here after. You get used to it. I'll be sure to clean the floors better. Raymond, Also recht viel Unterschied zum letzten Mittwoch hat's, glaub ich, net gemacht. I honestly don't know. Waren einige gleiche Events dabei. Viecher schauen halt fierer von e paar Ecken. E paar Sachen waren anders. Ich mein, das mit dem Davonlaufen und so war schon hart anstrengend. I've never found anything that could put a stop to it. Da schaut's aus, Extraschicht, oder was, wie der Sprengi sagt. So no. E bissel anders war's, aber relativ gleich. So, we're just like this forever? Und mehr Story von ihr, ja. But this is the life we get. We have to face our worst selves constantly. But the better we know ourselves, the stronger we are. Und jemand schreibt, das ist das gleiche Ende wie letztes Mal. Das ist so komisch, wieso krieg ich dann zweimal das gleiche Ende? Das Ending 2 von 5. Okay. Dann müssen wir nur schnell e dritte Schicht durchboxen. Was sagt ihr dazu? Machen wir nur e zweite Schicht. Jetzt sind wir schon da. Da tun wir gar nicht lang umeinander, Alter. Da wird sauber aufpräpariert. Da sind wir gleich fertig. Embalming Speedrun. 3 Minuten. Los geht's! Wahrscheinlich sind wir wieder in ihrer Wohnung drin. Also, es war schon ein bissel was anders. Ein bissel Story von ihrer, die Crackhöhle da. So, Schlüssel, aufklauben, da tun wir gar nicht lang umeinander. Los geht's. Schleich di, Weiberlein, auf geht's! Da müssen wir Mette machen. Ja, Leichen machen, Entschuldigung. Los, wir können uns jetzt auch hinsetzen und eine Dreiviertelstunde labern, das ist mir wurscht. Aber ich glaub, da spielen wir lieber noch eine Schicht. Mag sehen, was noch passiert. Los geht's. Das ist halt übrigens das letzte Mal, dass wir das spielen. Ich glaub, dass das sonst immer hübsch das Gleiche ist. Es ist ganz nett gemacht für einen Indie-Entwickler auf alle Fälle. Ja, du kannst gleich mal den Maul halten. Da machen wir gleich mal auf, da machen wir auch gleich mal auf. Dann gehen wir da zu. Jawohl, grüß Gott. So. Dann hier, Clipboard, jawohl. Keep track of things. Keep track of things. Da liegt das Zeug wieder, da machen wir das, da ist wieder alles hübsch gleich, gell? Wenn da unten die Dinger drin sind, ja, da ist nix, da ist, aber das Zahlengeschlessi tät mich noch interessieren, das findet man sicher auch irgendwann, außer das brauchen wir. Das Zeug da unten brauchen wir und das Zeug brauchen wir. Wunderschön, dann machen wir da auf. Merkt sich gleich einmal jemand den Code. 18188. Ab in den Chat und irgendjemand muss es merken, wenn wir's brauchen. Damit alles ein wenig schneller geht. So, was haben wir da? Large Old Key. Ja. Da haben wir auch alles. So, ist in die Schubladen was drin? Nö, ist ziemlich der gleiche Aufbau wie der, den wir grad gehabt haben. Wunderschön, da sind wir da, da haben wir da. Da haben wir da. Machen wir das? Ah, hinter mir ist wieder zu. Nein, müssen wir her. Es ist absolutes Schlüssel für den Keller. Das glaub ich nicht, dass der fette Schlüssel in das Ding reingeht. So, dann haben wir wieder drei Leichen. Mit dir fangen wir an. Ernsthafter Kasperl mit einer roten Unterhose? Ist das dein Ernst, ey? Gibt's Leute, die vor so Kasperl Angst haben? Herin, im Chat. Jetzt euch nur outen. So, da sehe ich auf der Brust schon legen, die sich auf die zwo Fieß legen. Vollgas. Verbrenn gleich einen. Das können wir ganz am Schluss noch ausprobieren, was passiert, wenn wir einfach irgendwo da reinstecken, ohne Medaille, ohne alles. So, Inspecting. Nö, da ist nix. Da ist was. Jawohl. Haben wir dann auf die Depth, hab ich genau gesehen, da, hier. B. Das ist voran sein, Mann. Da will nix. Geht das Gebrunze jetzt schon los, oder was? Da haben wir was. Da haben wir Fussi was. Dann haben wir am rechten Fussi was. Haben wir an die Batscherl da was. Oh, der hat aber viel. There we go. Go. Haben wir das Ding schon aufgeklappt? Ja, so. Eindrucken. Zack, das Böhnchen, Record System. Das war der Laverne Pollard. Der war bloß 26 Jahre alt. Der schaut aber älter aus. So. Rechter Arm, linke Schulter, linker Arm, rechter Arm. Hä? Linker Arm? Wieso? Ja, jetzt. Linker Fuß, rechter Fuß. Submit. Moment, oh nein. So, weg. Wir ziehen jetzt einfach so schnell durch wahrscheinlich, dass wir Dings gar nicht mitkriegen. Das ist der Pennywise. Pennywise schaut furchteinflößend aus. Das find ich, wer hat die zwei neuen, relativ neuen, oder die zwei Remakes, besser gesagt, von die Es-Filme gesehen? Der erste ist Weltklasse. Der zweite geht so. Paul Schommer, merci für den Zwickel. Das ist der Joker. Ja. Der Heath Ledger. Psst, darf man nicht sagen. Da müssen wir ihm 10.000 hauen. Der haben wir gar nicht lang umeinander. Brauchen wir nicht. Merci für den Zwickel, Alter. Wenn ich irgendjemanden übersehen hab, hab ich jemanden übersehen? Gichtfotzen vielleicht. In der nächsten Schicht kriegst du die Gicht. Das ist gar nicht schön, Alter. Was? Kriegst die Gicht? Das ist gar nicht schön, Alter. Da bin ich jetzt gespannt. Herr Gichtfotzen, werden wir sehen. 10 müssen wir ihm aushauen. 10.000 Groschen ist gleich Ruhe. Zack, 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 zack. Zugemacht. There we go. There we go. Dann brauchen wir die Eye-Dinger. Augenschund. Wo ist der Augenschund? Der ist im Schrank gelegen. Okay. Augenschund, Eye Caps. Gibst du Eye Cap? Blub, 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 blub. All right. Ob's der Fotzen halt da hinten, sonst krieg ich Ärger. Ja? So, dann den ganzen Scheiß wieder in die Pumpen eingeschissen. Pumpen eingeschissen, Alter! Eins! Das machen wir jetzt einfach etwas systematischer. Erst die linken, dann die rechten. Das Klump da, da und du den, du den. Dann müssen wir einmal den Zedel langsam nehmen. Ja, das ist einmal wichtig. Dann nehmen wir das Zeug da. Hier. Ah ja. Haben wir da, haben wir Punkt, Punkt, Strich, Bauch. Punkt, Punkt, Strich, Bauch. Punkt, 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 Punkt. Das Ding, den wir oben einersetzen. Wunderschön. Dann müssen wir das da reinschütten. Und reinschütten. Oder? Nein, dann müssen wir aufschneiden. Achtung. Aufschneiden, ja, absoluter Speedrun. Skalpell. Klammerl. Und Tubes. So, hier aufgeschnitten. Klammerl eine, Tubes eine. Jawohl. Und. Ah. Oh, Kritzelzettel vergessen, das ist richtig. Okay. Ist egal, wie oft dass man das tut, mir lauft trotzdem Gänsehaut, wenn so ein Scheiß passiert. Holen wir mal unseren Zettel. So, grüß Gott. Gib mal den Zettel her. Jawohl. Machen wir so, die Kritzel. Sehr schön. Ah, ja, das dauert ewig und ist saulaut und nervt mich. Turn off pump, remove tubes and close incision und dann brauchen wir das empty IV bag. Ja, kriegen wir, kriegen wir. Ah, nicht so laut, ah, nicht so laut, ah, nicht so laut. Ah. Starten mer jetzt gleich mit denen. Absolutes Pro-Gaming. Drop. Drop. Mach das aus. Nerv mich net. Ja. Das müssen mer ins Bauch einschieben. So. Na, doch net, was müssen mer dann da? Ah, remove tubes. Tubes zugemacht, ja. Scheiße ins Bauch da. Schau dir das an, wie schnell das geht, Alter. Das is ja Wahnsinn. Pro-Gamer gehen in den Keller. Herrst, wie kommt man in den Keller? Wie kommt man in den Keller? Und ein neuer Verbrennzettel. Gustl, sehr gut auf, ja. Kaffeemaschine. Was für Kaffeemaschine? Mit dem Schlüssel. Mit dem Latsch-Dings-Key da, oder was? Probieren mer aus. Schauen mer uns an. There we go. Schön. Was haben mer noch? Mix Cleaners. Mix the Cleaners. Ja, gehen mer in den Keller runter. Machen mer die Leichen fertig, schauen mer in den Keller runter. Oh, hier Vollgas, Leberkas. Vollgas, Leberkas! Bei dem haben mer dann Mix Cleaners machen, haben mer. Und dann müssen mer ihm das Tierl ins Gesicht einpflanzen. Ja, kriegen mer schon. Normal passiert gern einmal was, wenn mer Pumpen putzen. Steht übrigens ein Spacko da draußen, ne? Finde den Code raus. Ja, aber wie? Ich hab keinerlei Anhaltspunkt. Ich müssen mer ihn abschminken. Spring in den Mongo. Hat schon wieder was geklopft hinter mir, ich hab's genau gehört. Halt dei Fotzen da. Alright. Alrighty then. Irgendwas hat schon wieder geklopft hinter mir. Return the body to the store. Oh, wir brauchen einen neuen Zettel. Stopp. Na, jetzt. Brauchen wir einen neuen Zettel. Zettel. Ohne Zettel gehen mer nirgendwo mehr hin. Ah ja, das hat nicht lang gedauert. Das hat ja wirklich nicht lang gedauert. Jetzt gehen mer da. Ja, ich komm net raus, ey! Joker, du Trottel! Was? Ja, super, ihr kennt's net, weil einfach der Schatten davor hängt. Herzlichen Glückwunsch. Aber es kann so ein Z-Ding sein. Schaut so ein bisschen aus wie ein Z-Ding. Was kann denn das Ding da, hä? Ah, steck's rein. Nein. Wegen nix, was da sonst so ausschauen tät. Nochmal einen neuen Zettel mitgenommen. Ja. Wenn ich jetzt auch gleich noch zum Liedeln anfange, dann ist es eh gleich gut. Da gab's ein anderes Z auch noch. Ja, ich glaube, wir haben schon das Richtige. Ja, einmal ums Eck kommen. Einmal ums Eck kommen. Oh, jetzt kommt wieder komische Sachen. Nein, du klopfst jetzt da nirgendwo umeinander. Komm, halt dein Maul. Nehmen mer mit. Nehmen mer mit. Ach Gott, sie fix, Alter, das Ding, oder wenn ich reiß, ich scheiß gleich her! Gott, sie. Alla. Haben mer schon was gefunden? Inspecten, inspecten. Back. Auf die Depp oder was um. Oder am Kreuz was. Ja, hat sich schon rentiert. Offensichtlich kann man die Brust bloß von der anderen Seite begutachten. Rotate, nix. Haxal. Oder auch was. Nee. Da was. Jawohl. Und auf der Brust. There we go. There we go. Druckt man aus den Grippen. Entry to Paris Armstrong. 35, net alt worden. Head, right shoulder. Already died, see? Okay. Left leg, submit. Irgendjemand schreit. Wieder ein fettes Servus aus Greenville, Texas. Mr. Tex. Grüße nach Übersee. Dann müssen mer aushängen. Beim Ausdrucken passieren auch gerne mal irgendwelche Scheißsachen. Ja, gehen mer, hiegehängt den Schund. I kennt den Schund dann erst amal 10.000 Droschen, damit nix passiert. Zettel außer. Des Ding. Des Ding. So. Der Ton is aa noch em 10. Mal noch ekelhaft. Okay, em 35-Jährigen muss i offensichtlich noch dreimal ins Maul hauen, bis There we go. bis ma zu. Jetzt passieren mir das an. Weg. Nein, kann i sagen. Lass mich, i schau einfach do rein. Eyecaps. Eh schon wieder fast vergessen. Eyecaps. Post-it. Psst. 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 Auge zu, Auge auf, Auge zu, Auge auf, Cap, Cap. Auge zu, Auge zu, here we go. Da müssen ma wieder den Scheiß zusammenmixen. Mix 1. Mix 1. Mix 2. Mix 2. Mix 3. Mix 4. Dann brauchen ma noch den Embalming-Scheiß da. Oder das Reagenzding da. Ja. Jawohl. Dann brauchen ma Skalpell. Klammerl. Tubes. Eigschnitten in Hals. Des Ding. Tubing. Okay. Wir verstecken uns dabei immer da hinten. Birger, im Keller gibt's Free CS:GO Skins. Made my fucking day, Mister Game Over 2099. Alle. Wie gesagt, Code für das Zahlenschloss 197044. Für was für Zahlenschloss? Das da. Ja, dann. Drücken ma wieder mit drauf und schauen, was passiert. 197044. Oh, Hatch Key. Oh, was heißt denn Hatch? Ah, jetzt halt mal du den Maul da. Was heißt denn Hatch? Was heißt denn Hatch? Schupfer. Schupferkeller. Was haben wir da? Nichts passiert. Hatch heißt Keller, echt? Turn off pump, remove tubes. Das machen wir noch und dann schauen wir in den Keller runter. Die Leichen machen wir noch fertig, dann gucken wir in den Keller runter. Da tun wir jetzt, ich muss durchziehen. Müssen wir wieder ins Bauchi. In das Bauchi. Da, Bag. Bauchpumpen, was auch immer das für drum is, was weiß ich. So, schieb's ei, das Ding. Schieb ei. Hatch ist gleich Luke. Ja, siehst das? Hab ich gewusst, was heißt denn dann Keller? Basement. Keller heißt Basement, das weiß ich. Aber ich hab nicht gewusst, was Hatch heißt. Aber jetzt wissen wir's. Luke. Skywalker, übrigens. Ja, Pfeffer der Mai jetzt da. Hab ich irgendjemand bei den Donations übersehen? Nein. Das ist aber ein guter Zeitpunkt zum Donations lesen. Da muss ich mir die Scheiße doch nicht anschauen. There we go. There we go. Jetzt müssen wir dann putzen. Müssen wir putzen. Irgendwann. Ja, ja. Halt dein Maul. Halt dein Maul, selber den Scheiß. The door is open. Was für door is open? Was für door? Lass mich in Ruhe. Ich putz die Pumpen, du jetzt da fotzen. Was dann? Dann müssen wir ihm das Gesicht abwaschen. Vergiss ich ja am Schluss. Digga, aufpassen, da unten ist nur Kuhwasser zu Bier. Das hast du bei der letzten Leiche auch schon gesagt. Ja, Entschuldigung. Nach der Leiche gehen wir in den Keller, okay? So, Goschal. Da, den komischen Dreckfleck da, den kriegen wir auch nicht mehr weg. Das Graffiti, das Graffiti. So, zieh langsam. Mein Gott, bis ma das Ding da einmal rangiert, das is ja Wahnsinn. So, eine mit dir, du Kloppspaten. Scheiße, welches Dierl hat denn jetzt bumpert? Das is nämlich aa wieder Dämon. Glaub ich. So, die bauen ma noch schnell auf. Dann geht's in den Keller obi. Da haben ma aber so Kartoffeln angelegt, oder ob ma da bloß aufs Maul kriegen. Ohne alles. Das Clown-Dierl? Was für Clown-Dierl? Achso, echt, wo der Clown drin sitzt. Ja gut, das macht Sinn. Okay, ab in den Keller, Kinder. Ab in den Keller jetzt! Ah, brennt da was? Ob da was brennt, hab ich gefragt! Das nervt mich jetzt, dass da wer umeinander gelacht wird. So, wo war denn das Kellerdierl? Wo war denn das? Da is so stockfinster, Alter, ich seh überhaupt nix. Da seht ihr im Stream erst recht nix. Da is. Errungenschaft freigeschaltet, Six Feet Under. Oh, super. Toll. Tolle. Oh, da sind mehr Ressourcen, schön. Du jetzt da? Was ist das? I'm missing something. Oh nein. Ein Haufen Zettel. Das ist wahrscheinlich der Raymond, ist da halt herunten. Der macht da die Dinger, oder? Die Kaffeetasse hast du nehmen können? Hab ich? Nein. Nö. Ah ja, warte mal. Are you out there? Hello? Oh, I knew you'd find me. I'm all alone and scared. Please, will you help me? I'm fucking scared! Didn't you hear me? Sind aber keine CSGO-Skins. Was ist jetzt das da? Brennzettel ist nix. Ich bin mir nicht so 100. Gibt's da herunten Story to progress? Weil da liegen ja auch bloß diese Utensilien umeinander, die oben auch sind. Ein Haufen so Barren und was auch immer das da ist. Barne! Oder was noch? Nein. Tell you, help me! Get me the fuck out of here! Oh, look at this. Who are you now? Yes, yes. Look at you, look at you, look at you. Is Raymond here? Do you see what he's doing? Who could do this to someone? I think you should let me out. Let me out, let me out, let me out, let me out. Tear out your fucking eyes! I'm going to cut you open and stuff the burning embers of this fucking building in you until you beg for death! You'll be here soon. Okay, bye! Gibt's da jetzt sonst noch irgendwas herunten? Die Hand? Was für Hand? Also, ne? Das ist tatsächlich so ein Aderlass-Ding. Ja, da ist der Arm ist da drin. Und dann geht die Pumpen da so einer und dann ist der Eimer da. Lass frei, ich kann's net freilassen. Was sind schon wieder komische Sachen? Es pumpt so komisch. Sonst gibt's da nix. Es ist halt eine nette Story-Adaption, ja, dass du dieses Geheimnis da unten findest irgendwann. Und, oh. Sollen wir das lesen? Das ist aber lang. Ich kann nicht richtig lesen. Schreib dich nicht ab. Was? Was? Von der Alten bekommt er das Elixier. Ja, stimmt, macht Sinn. Da. Das zeigt er halt, dieses Reagent. A bottle of unknown liquid used to identify a demonic tendency. Zum Dämonen identifizieren und das spritzt er, also das lässt er aus ihrer da außer. Da hat er einen Dämon eingesperrt in dem Ding da. Aber man kann sonst nix machen. Kann man oben nachschauen, was für einer das ist. Der ist da drinnen wahrscheinlich gebanished. Sprichwörtlich Odin, er melkt sie. Steht da drin. In den Schubläden ist noch was. Ah ja, stimmt, okay. Das anhören dun mer's uns. A standard-sized cassette Dingsbums. Da ist nix. 1904. Weg damit. I'm missing something. So, zuhören. Der Raymond erklärt wahrscheinlich, was los ist. This is Raymond Delver. I know this will sound crazy, but I believe I am being possessed. Er stellt halt selber fest, dass er besessen ist. Wie mir halt auch. And that I am a danger to anyone I may encounter. I should be killed on sight. This sounds terrible, but the woman locked in the basement must also be killed. For anyone that may encounter this, if you are experiencing possession, the blood of the possessed will react to the name of the demon present. Injecting the blood of the possessed into a deceased body with demonic tendency will act as a reagent for revealing possession and form the foundation for binding the demon to the body. Then it can be marked with its name and burned. This Ja, er erklärt einfach nochmal, wie das alles funktioniert. I'm sorry for what I've had to do. Hab ich aus Versehen draufgeklickt, ich glaub, jetzt hat er aufgefallen. Aber gut, er hat eh bloß erklärt. Da hat man. Was war denn das? Da hat man interagieren können, aber kann ich nicht. Geht nix. Da haben wir schon interagiert damit, da schaut sie dann außer. Stell dich in den Kasten, beste Idee. Ja, da gehen wir rein. Das ist eine gute Idee. Am Arm unten. Na. Oder? Na. Na, da ist nix. Na? Jetzt verpissen wir uns da! Ah, wo sind wir? Ich kenn mich nicht aus. Moment, Ziel. Ja, super, da ist schon wieder stockfinster. Herzlichen Glückwunsch. Super. So. Zettel fangt auch noch nicht an zu brennen an, wir haben nur zwei. Wir haben nur zwei Symbole. Jetzt preparen wir halt die Leiche da mal. So, was haben wir? Der grinst so zufrieden. Was müssen wir denn da? Dann müssen wir ihn erst mal inspekten. Ja gut, dann inspekten wir. Inspector Gadget! Oder da was? Nein! Dann. Er versucht, den Dämon zu einem anderen Körper zu transportieren, damit sie wieder normal wird. Also ist das vielleicht, vielleicht ist ja das seine Alte, das kann natürlich auch sein. Oder halt irgendeine alte Mitarbeiterin. Da müssen wir jetzt die Zettel lesen, wenn ich wirklich Bock auf Lesen hätte. Oh! Okay. Das ist unsere Leiche, Freunde der Sonne. Okay. Dann müssen mer durchziehen. Durchziehen. Oh, das war noch net alles. Dann müssen mer noch da runter. There we go. Jo. Irgendjemand hat grad geschrieben, probier's einmal nochmal in dem Kammerl, wo der Cleaner drin is. Ja, in die Richtung haben wir noch gar net gegangen mit dem Dings, gell? Magst du aufhören? Ich sitz am PC, am PC kann mer keiner was, lass mich! Der Hilario. Hilario, 52, rechte Schulter, linker Arm, linke Schulter, rechter Fuß, linker Fuß, submit. Irgendwas passiert schon wieder. Muss es net so gaudi sein. Irgendwas passiert schon wieder. Oh Gott. Okay, das Ding müssen mer außerhängen. Bombing Report. Warte mal. Da is nix. Was is denn jetzt mit der Musi? Was is jetzt mit der Musi? Es soll bitte aufhören, was is jetzt da? Was is jetzt da? Da müssen mer den 10. ausdreschen. 10 ausdreschen. Beten. Oh, leck, du Wichser. Du Wichser! Okay. Okay, damit hab ich jetzt net gerechnet. Das haben mer noch gar net gehabt. Okay. Halt dei dummes Maul, mir hauen ihm jetzt 10 aus. Ah, ja, ich weiß schon, schaut net schön aus, is aber jetzt auch unser geringstes Problem, weil jetzt hat's mich grad erwischt, das dumme Mistspiel. Mach zu, ja, there we go. Was is dann das nächste? Okay, jetzt hat's mich ein bissel aus dem Eye Caps. Eye Caps, give me some Eye Caps. Okay. Eye Caps, Auge auf, Auge zu, Auge auf, Auge zu, Eye Cap, Eye Cap, zu, zu. Alright. Geht schon wieder los. Wahrscheinlich haben wir zu viel Zeit in dem scheiß Keller verbracht. So schaut's aus. Scheiß behinderte Scheiße, müssen wir wieder zusammenmischen. So, eine in die Pumpen. Eine in die Pumpen. Ah, jetzt wird's unangenehm. Jetzt wird's auf die letzten Meter wird's noch mehr unangenehm. Jetzt tun wir da eine. Ist schon wieder vorbei. Uah! I bathe in the blood of the righteous. All will burn in the company of sin. My coming shall herald glorious sorrow. I will claim the flesh of the man for my own. Three houses in the halls of hell. Two will consume the glory of my house. One to usher tribulation. I have come. Na? Na? Und jetzt? Flo, merci für den Zwickel. Jetzt hab ich ins Bett geschissen. Kannst bei mir schlafen, tu dich net an. Oh, leck, was is denn jetzt wieder? Das sind so komische Dämo. Oh nein. Jetzt wird's nämlich richtig asozial auf die letzten Minuten, Alter. Hau ab jetzt. Was is? So difficult for little Rebecca. Just give in. SOB. Unangenehm. SOB. Was missing? Was is das da wieder? Ah. Ja, hauen wir mit dem Stor drauf, is ja wurscht. I'm so sorry. Hauen wir mit dem Stor drauf, is wurscht. Your voice be more comforting? Just let me get Rebecca. It will all be over. Horny Bronx. Wo waren wir? Methanol brauchen wir. Wo is Methanol? Was is denn das Methanol wieder? Jetzt habt's mich aus dem Konzept gebracht. Ich kein Methanol. Mit dem Methanol. Methanol. Unangenehm. Ich möcht, dass es bitte beendet wird jetzt. Zähl außer. Was wird jetzt? Das Ding. Da, eine damit. Dann müssen wir aufschneiden. Brauchen wir Tubes? Ja. Skalpell? Ja. Gleich mal. Ja, wir schauen mal jetzt bloß in den Boden, dann kann uns nichts passieren. Aufgeschnitten. Fortsetting Tubing. Passt. Schau hin. So is das Ding am Boden. Gibst mir das. Gibst mir das. Das droppen wir am Boden. Jawohl, dann holen wir gleich einen Cleaner. Du gleich einen Cleaner herziehen lassen. Oh ja, da haben wir das dritte Symbol. Drittes Symbol. Ja, an ihrem Hirn oben. Doppel-T mit zwei Punkte. Doppel-T mit zwei Punkte, Kinder. Nehmen wir einen Cleaner, nehmen wir gleich mit. So, clean, clean. I can't use that here. Was? I already have one. I already have one of those. Was ist denn jetzt wieder? Wieso kann ich das nicht? Hä? Geht das wieder nicht? Dann droppen wir da. Und jetzt wieder irgendein Psychoscheiß oder was? Oh. Schnauze. Ah, das ist das Symbol nach unten. Suchen wir mal gezielt nach dem Doppel, aber wir haben ja schon ziemlich possessed. Das ist schon ziemlich weit. Das ist mit drei Punkten, machen wir so. Machen wir da zu. Scheiße. Wie war der Code? Wo ist der Code? Leute, ich brauch einen Code im Chat! 18188! Eppenbauer, richtig aufpasst! 18188! Da schaut er das, oder? Ist der Twitch da? Twitch ist am Start. Nur Pro-Gamer. Ja, YouTube braucht nur 3 Sekunden länger, aber das ist weit besser, als das früher war. So, jetzt pass auf, jetzt schauen wir mal. Da sind wir. Ja, das ist nichts davon. Was ist das? Wieso loadt denn das so lang? Der Wahnsinn! Dankeschön, Code ist drin. Das ist aber, das ist so gelungen alles da. Warte mal. Oder gibt's da noch Listen? The Mark reagiert. Weiß jetzt nicht so ganz, was wir da tun müssen. Sigils of Demonic Names. Haben wir halt einfach einmal. Komisch. Da haben wir das Doppel-T, da haben wir das Doppel-T, da haben wir das Doppel-T, da haben wir das Doppel-T. Herzlichen Glückwunsch. Machen wir da. Doppel-T, Doppel-T, dann werden wir noch zwei Sachen schauen müssen. Das wird uns nichts helfen. Dann werden wir noch zwei. Ach, nicht du schon wieder, du warst da auch schon fünfmal da. I need you to let me in, sweetie. Schau dir die Zeichnung an. Ja, drei so Punkterl halt mit einem Dreieck, aber das ist ja nicht. Da hab ich nicht gesehen. Hast du gesehen? Das hat er da am Arm dran. Don't you love your granny? Das Kritzelsymbol hat nicht die Bedeutung, die du meinst. Ach so. Was ist denn mit ihr? It's so cold out here. Ja, it's so cold out here. Du kannst mir am Arsch lecken. Wenn ich jetzt wieder da rausgehe, dann stichst du mich wieder ab. Das ist komisch, dass das immer kommt. Ich darf jetzt Let me in, you little bitch! Okay. Maul. Bye. Doppel-T und Z. Schauen wir mal nach dem Doppel-T und Z. Doppel-T, KZ, Doppel-T, KZ, Doppel-T, KZ, Doppel-T, Z. Und des Ding, der Sebos is. Sebos! Gehn mer mal nochmal zurück und schauen mal, ob's noch einen anderen gibt. Doppel-T, KZ, Doppel-T, Z. Scheiße, da weiß ich jetzt nimmer auswendig, was das dritte Symbol war. Kruzifix. Das dritte Symbol war, ja, das Strich, Punkt, Punkt, Bauch. Doppel-T, Z, das is es net, das is aa net. Desolation. Doppel-T, Bauch, Z, fuck, oder der Vermok. Vermok oder Sebos. Schreibt ab in den Chat Vermok/Sebos. Oder, na, wie bringen wir das jetzt aus? Der Vermok hat das falsche Z. Oh, Tatsache. Das ist das falsche Z. Da müssen wir uns aber auch hundertprozentig sicher sein, das ist schon das richtige Z, das wir haben, weil man hat ja das nicht gescheit gesehen, da war's zu finster. Das hat da so einen Hagel drin. Dann ist der Sebos. Sebos! Hat's dich schon? Ah, nein, nochmal zurück, weil beim mittleren war. Was? The Boss is. Was heißt der, The Boss oder Sebos? Nee, warte mal jetzt hier. Ist auf einmal weg. Behindert. Panik, Palme, da ist er. Sebos. Das Ding, Z oben, T unten. Und das komische Kreiselding. Kreiselding da her. Z. Z oben. So müsst's sein. Bauchi-Punkterl-Ding da, T, Z, ja. Da ist der Sebos. Hat's dich schon? Hat's dich schon? Hat's dich schon? Ah. Wird's jetzt nochmal unangenehm? Muss das sein jetzt noch schnell? Nein, net, net, net. Nein, nein, das haben wir schon gehabt. Haben wir schon gehabt. Geh weg. Um meine Augen zu. Ich sag bloß Lights out. Funktioniert einfach beim zweiten Mal einfach immer noch genauso gut wie beim ersten Mal. Du Fuddelapperl, Sepp! Scheiße, wir müssen ihn noch fertig machen. Pumpen, okay. Scheiße, jetzt müssen wir uns umdrehen. Tu das aus, mach das zu, ja. Dann. Was müssen wir dann? Ich kann nix mehr lesen vor lauter Kack da! Was passiert denn jetzt wieder? Okay. Fill an empty Dingsbums. Okay, haben wir. I can't hold anything else. Post anything else, ey. Jetzt müssen wir die. Oh, was soll denn die Musi eigentlich schon wieder? Müssen wir ihm ins Bauch einspritzen. Ins Bauch einspritzen. Okay. Ist da? Ja. Warum ist denn die Musik jetzt so? Kann man das bleiben lassen, bitte? Du musst noch nicht fertig machen. Ach so. Ja. Spritzen wir ihm noch schnell in den Bauch ein, damit nichts passiert. Was ist jetzt da? Du kannst ihn ja gleich verbrennen, aber ich muss ihm doch das Teil da aufitun. Das tun wir noch schnell. There we go. Wenn keiner sagen kann, ich hätt mir keine Mühe gegeben. So, take Mark. Mark, bist das du? Nein, ich muss ihn schon fertig machen. Nein, muss ich nicht. Are you sure this is the right one? Trust me, I'm very sure this is the right one. Ja, ich kann ihn nicht nehmen. Wieso kann ich ihn nicht nehmen? Oh mein Gott, das ist wieder irgendwas. Oder? Ist wieder irgendein Scheißdreck. Bin zusammengefallen. Halt dei Maul, nimm den jetzt halt! Und lass mich reinheizen jetzt! Was soll ich machen? Nein, ich glaub nicht, dass es falsch ist. Wir dürfen nur noch nicht. Wir haben noch nicht alle Story-Sequenzen getriggert. So schaut's aus. Glaub ich. Mach fertig. Ja, ich tät gern, ich kann ihn nicht nehmen. Ich kann ihn nicht nehmen. Da, ich kann die Bahre net nemme. Ich glaub, weil er einfach noch net fertig is. Scheiß Musik is aa net zum Spaß da. Ah, jetzt dreht wieder irgendwas durch. Ah, ich versteck mich da hinten. Da is hell. Da is ein Computer. Der Computer gut. Computer gut! Und das Gesicht müssen wir ihm noch putzen, oder? Das ist das Letzte dann, ja. Ah, die Muse heißt nix Gutes. Ja, Gesicht, die Patschi, den Mund, die Nase, die Augen. Alright. So, haben wir's jetzt. Okay, bye. Okay, bye. Ab in den Ofen, du. Oder du brauchst das letzte Symbol. Na, is schon. Also man muss den schon fertig machen, damit man wieder packen kann. Da. Da gehst her. Tschüss dann! Okay, bye! Oh, er lacht. Haben wir uns vertan. Oh, Errungenschaft freigeschaltet. Speedrun! Rudi! Was ist im Regal gegenüber vom Ofen? Nix und. Was ist das? Leichensäcke. So, da sind wir nicht drin. Gaudi, Alter. Bist du, ich hab übersehen, tut mir leid, mir sind wieder eine 250, Namen zusammen, Namen zurück. Also wenn wir nicht im Keller umeinander geguckt werden, dann werden wir noch schneller gewinnen. Also wenn du mal das Ding auswendig drin hast, dann geht's ziemlich zügig runter. Raymond. I'm here. I can't believe you. What you've been doing is monstrous. I've said already that I've had to accept Jetzt noch einen Falschen anheizen für Bad Ending. Das der Just like you do. Das der Mann. Oder machen wir die letzten zwei Schichten noch? Ich weiß nicht. She's down there. Es ist schon jetzt ein bisschen anders und irgendwie das mich interessiert. For no reason. Valerie is not down there. Not anymore. Müsst ihr entscheiden. She's been gone for years. You don't know that. You're just gonna let her stay there. You don't know what she's feeling. You are torturing her. Oh nein. She's helping me survive. She's helping us survive. Er tortured einen Demon. Without her, there's no reagent. Without the reagent, we have nothing. You want to have a chance at life, it comes with a cost. This cost. You have to make a choice, just like I did. What choice? Keep her alive to just bleed her over and over again to save ourselves? If she can't be saved, end the torture. I mean, she's down there suffering for your own gain. My gain? My gain. You used her too. It didn't stop you from finishing the job. You used her blood anyway. When it came down to it, you chose survival, just like I did. Jetzt haben wir natürlich, weil wir in dem Keller drin sind oder gewesen sind, das Ende getriggert, wo sie darüber diskutieren, warum er sie da unten einsperrt und melkt quasi. Quasi, quasi, quasi. What? I've seen many experience what you did. None have survived. I've watched them degrade and suffer until they're no longer themselves. I didn't know what else to do. I couldn't just let them suffer. I searched for years to find a way to reverse it. All I found was the way to prevent more. Isn't that better than nothing? I've killed them all, Rebecca. It was the only thing I could do. So yes, I am a monster. But this one horrible thing has prevented me from having to take any more life. Wir machen mal schon noch, jetzt machen wir, einigen wir uns auf nächsten Mittwoch Doppelschicht. Damit ma alle fünf Dinger durchgespielt haben, damit ma's wirklich durchgespielt haben. Mich interessiert's aa irgendwo. Es passieren immer andere Sachen. Teilweise. Und jetzt machen ma noch schnell ein schlechtes Ende. Indem dass ma einfach irgendjemanden einheizen. Den ersten, wo ma außerziehen, plupp, gleich eingeheizt. Passt schon. Einfach weg mit dem Schund. Wenn ma alle drei verheizen, dann erwischt's keinen Schlechten. Aber ich hab so gute Stats, schau hin. Oh, schau hin, das war das vierte Ending von fünf. Das erste, das zweite und das vierte haben ma bis jetzt. Und dann war's der richtige. Ja, das kann natürlich auch passieren. Shift Number 4. Eine Schlüsselbacker, erste Leiche, ene, mene, mu. Du stinkst nach Schuh. Und den nehmen wir dann. Selbst wenn's der richtige ist, ohne Mark ist trotzdem falsch. Das wollt ich jetzt auch grad anmerken. Ich glaub, wenn wir die Symbole nicht beieinander haben, dann können wir den Dämonen nicht bannen. Und dann stirbt er halt auch nicht, wenn wir ihn verbrennen. Wir werden mal gleich sehen, was passiert. Also ganz ehrlich, mit so viel Glück können wir nicht. Ja, wobei, 1 zu 3 ist jetzt auch nicht so der Wahnsinn. Aber kriegen wir schon. Jetzt schauen wir uns mal ein Bad Ending an und schauen wir, was passiert. Und dann machen wir eine YouTube-Abstimmung, was wir nächste Woche tun. Scorn oder eine Doppelschicht davon? Den Mal, ich bin schnell. Niau, niau, niau. So, nimm die Bahre. Tun wir da einfach mal. Niau, niau. So, Gas, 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 Gas. Dann können wir uns noch ein bisschen über das Fazit dieses Spiels unterhalten, weil die Idee ist echt nett. Es ist wirklich eine nette Idee. Aber es müssten, ja, da kommen wir gleich dazu. So, tun wir irgendjemanden außer da, wen nehmen wir da? Der Baron, der Ayers und Shelby. Ene, mene, mu, du bist ein Schuh. So, da bist du da ganz hinten. So, außer mit dir. Oh, der Kasperl. Ja, der passt gut. Jetzt pass auf. So, kommst gleich mit auf, oder den wir gar nicht haben. So, ja. So, ja. Jetzt ist die Frage, ob man überhaupt in den Ofen einstecken kann. Wenn man nichts damit gemacht hat. Denken wir jetzt gleich. Ja. Okay, tschüss! Kai, danke für den Euro. Schau mal auf YouTube, da gibt's mehr Endings. Ja, ich weiß, ich weiß, ich weiß, ich weiß. Wir werden die wahrscheinlich selber sehen. Schauen wir gleich, was ihr sagt. Ganz einfach. Achtung. Achievement, wo? Ich hab kein Achievement gekriegt. Oh oh. Das ist aber nicht alles. Oder? Mr. Delver? Jetzt haben wir besessen, er sperrt uns ein und maakt uns. Wir haben den Kellerraum, der Kellerraum gegenüber ist die Tussi. Okay. Achievement! Just give in, hab ich gekriegt. Aber sehr kurzes Ende. Aber jetzt wissen wir den Hintergrund. Jetzt darf mich natürlich interessieren, ob wir das auch gesehen hätten, wenn wir einen Keller noch nicht gefunden hätten. Mach die Schichten, weil danach spielst du das eh nimmer. Das ist ein richtig guter Punkt. Wahrscheinlich werden wir das nicht nochmal spielen. Das ist richtig. Und dann haben wir's wenigstens durchgespielt. Wir haben eh schon lang kein Spiel mehr auf die Durchgespielt-Liste gesetzt. Also ich bin ein bisschen unentschlossen, sag ich dir ganz ehrlich. Mich tät Scorn auch interessieren, aber Scorn können wir vielleicht auch mal an einem Samstag spielen. Oder? Das ist aber kein Ending. Also dann ist es einfach ein Bad Ending. Mich tät interessieren, ob's ein anderes Bad Ending geben tät, ob er uns dann auch im Keller einsperrt, weil wenn wir jetzt den Kellerraum nicht gefunden hätten vorher, dann haben wir ja gar keine Ahnung, was zur Hölle das ist. Jetzt sperrt er uns da unten ein und dann. Okay, warum? Weshalb? Jetzt wissen wir's natürlich. Ja. Ja, genau. Times Possessed 1. Jetzt haben wir Endings, haben wir 3 von 5. Und ja, machen wir einfach das nächste Mal. Ich weiß nicht, ich hoffe halt, dass das Spiel automatisch, ich mein, deswegen wird's ja mitgespeichert, welche Endings du schon hattest. Und ich denk, dann wirst du automatisch, je nachdem, wie du dich verhältst, das nächste Mal werden wir in das dritte Ending hineingeführt und beim übernächsten Mal dann in das fünfte. So, ich glaub, es gibt, glaub ich, noch zwei Bad Ending, aber die zwei Schichten dauern ja nimmer lang. Die zwei Schichten dauern, wir müssen sie ja nicht so durchprügeln. Wie jetzt grad am Schluss. Oh, tak, tak, tak. Und wenn, dann gibt's halt en Rest Bledschmarz. Aber, sag euch was. Bevor sich jetzt alle schleichen, weil wir wieder zum Spielen aufhören, vielen Dank fürs Zuschauen. Für alle Neuen, ich bin der Birger, ich stream jeden Montag und Mittwoch um 20 Uhr bis ungefähr um 10, 11. Mittlerweile ist eh immer 11 nach dem Stream und da unterhalten wir uns immer noch ganz lang mit der Todes-Community. Dann habe ich jetzt gleich noch ein paar Informationen zum Kappe gleich. Das ist das letzte Mal, dass ich das erwähne. Mehr sage ich jetzt halt nicht dazu. Dann wissen manche vielleicht, wann's ungefähr soweit ist. Und ansonsten tät ich mich natürlich sehr darüber freuen, wenn ihr ein Like einaballert und jetzt noch schnell für die Umfrage da bleibt. Machen wir da mal aus. Muss ich mal, ja, machen wir Umfrage. Achtung, machen wir Umfrage. Rudi, machen wir Umfrage. Es gibt jetzt zwei Optionen. Nächste Woche Montag Madison sowieso klar. Finale. Werden wir durchspielen und wenn's bis um 12 Uhr dauert. Egal. Wir haben bei 73 Prozent, glaube ich, und die letzten 30 Prozent, die schaffen wir schon. Dann muss ich jetzt erst einmal selber in meinen Kanal eingehen, weil ich meinen eigenen Stream natürlich nicht offen habe. Ist eh klar. Eh klar. Und dann werde ich euch jetzt ganz einfach fragen, also, wart. Umfrage! Was tun wir nächsten Mittwoch? Fragezeichen. Ganz wichtig, nächster Mittwoch. Entweder die letzten zwei Schichten, Ausrufezeichen, Scorn. Scorn ist auch ein, wann kommt Scorn? Ich glaub, morgen kommt Scorn außer. Das haben sie ein bisschen vorverschoben. Das hätte ich dann eigentlich angedacht für nächsten Mittwoch. Und ansonsten spielen wir halt dann Scorn einmal am Wochenende oder so. Ich bin eh noch nicht so hundertprozentig davon überzeugt, dass das wirklich mehr wie einen Stream hergibt. Und dann ist der Horror Oktober eigentlich eh schon mehr oder weniger vorbei, weil dann kommt der Plague Tale. Und übernächste Woche werden wir Montag und Mittwoch a Plague Tale spielen und die Woche drauf wahrscheinlich auch. Auf das Spiel bin ich so gespannt. Der erste Teil war so verdammt gut, dass alles zu spät war. Völlig unerwartet. Und ich bin sehr gespannt, was der zweite Teil kann. Und der restliche Horror Oktober wird einfach in den ganzen Dezember eingeschoben mit The Callisto Protocol. Splatter, Gore, finster, Horror wahrscheinlich, Jumpscares ohne Ende. Brudi, besser wird's nimmer. Das ist im Prinzip Dead Space 4. Das ist vom Macher von Dead Space 1. Und das wird nur gut. So, Abstimmung, ab in den Chat. Was tun wir nächsten Mittwoch? Die letzten zwei Schichten oder Scorn? Bitte darum, Abstimmung ist im Chat oben. Ah, stimmt, eins hab ich noch vergessen. An Halloween ist ja dieses Jahr ein Montag, das heißt, da gibt's im Prinzip keinen Zusatzstream, wenn man so will. Werden wir an Resident Evil 8 DLC spielen. Mit Open End. Da ist am nächsten Tag ja Feiertag, da kann ja jeder länger, da kann ich auch länger. Und vor 12 haben wir da sowieso noch nie aufgehört. Ich weiß nicht, ob wir fertig werden. Ich weiß nicht, wie lang der Resident Evil DLC sein wird. Schauen wir. Schauen wir. Und wenn sich jetzt die Leute dafür entscheiden, dass wir an Mortuary Assistant nächsten Mittwoch nochmal spielen, haben wir nächste Woche halt nochmal dasselbe. Ja. Aber ich weiß nicht, irgendwie möcht ich das auch fertig spielen, da können wir uns jetzt dann gleich noch drüber unter. Ja, das ist sehr eindeutig. Wir haben 300 Stimmen. Es sind 1300 Leute im Stream und wir haben bloß 300 Stimmen. Jetzt gebt's euch einmal ein wenig Mühe, okay? So, und wenn wir schon dabei sind, auf Abstimmung zu klicken, dann drücken wir gleich noch auf den Like-Button auch. Maxi, merci für den Euro. Bussi aufs Nussi. Birger, wirst du Halloween Ends im Kino schauen? Nein, ganz ehrlich, der letzte Halloween-Film war die schlechteste und dümmste Scheiße, die ich mir seit langem bis dahin anschauen hab müssen. Also, war der schlecht, Alter. So, abgestimmt hab ich, jetzt bin ich wieder richtig. Hashtag du bist schuld. Ah, mittlerweile das Argument, dass der Chat näher am Streamer ist, ist heute verflogen und die Qualität ist die gleiche wie vorher auch. Twitch kannst nicht anstimmen. Nein, ja, muss ich vielleicht dazu sagen. Die Abstimmung ist nur bei mir auf YouTube. Für alle, die vielleicht noch nicht so lange dabei sind, keine Ahnung. Da siehst du es im Chat. Ich stream immer auf YouTube und Twitch gleichzeitig. Darum bin ich übrigens auch kein Twitch-Partner. Und die Abstimmung ist nur im YouTube-Chat. Entschuldigung, hab ich vergessen. Das ist für mich schon wieder so selbstverständlich, dass ich das manchmal nicht mehr sag. Entschuldigung. It is what it is. So, haben wir schon 400 Stimmen, so mach ich das. Aber es sind 80 Prozent für die letzten zwei Schichten. Und 22 Prozent würden gern Scorn sehen. Scorn werren mer so und so anspielen, weil's mich auch interessiert. Das machen wir dann einmal an einem Wochenende. Ist das in Ordnung? An einem Samstag. Den Samstag bin ich mir nicht sicher, ob ich Bock hab. Ich sag's ganz ehrlich, weil ich das ganze Wochenende wahrscheinlich was anderes zum tun hab. Was genau, könnt vielleicht mit Backerl zum tun haben, keine Ahnung. Hoffe ich zumindest. Hoffe ich zumindest. Darum vielleicht auch nur der kleine, aber dezente Hinweis: Im YouTube-Chat ist oben eine Nachricht angepinnt. Es sind gewisse Dinge im Anflug. Caps, um genau zu sein. Ich mag's nicht noch mehr herzeigen. Jeder soll jetzt kennen. Wer uns haben will, draufklicken, lesen, mehr mag ich nicht mehr sagen. Okay? Sonst haben wir eh schon wieder mehr Vorregistrierungen, wie wir Kappe kriegen. Und dann ist wieder der Kackewurscht-Mann am Dampfen. So. Der Two-Face schreibt: „Sag rechtzeitig Bescheid, will Scorn bei dir sehen, bevor ich das kauf.“ Du, überleg das Kaufen fünfmal, das ist im Microsoft Game Pass drin. Und der kostet im ersten Monat 1 Euro und ab dann einen Zehner. Da ist nix hin. Ich kauf's mir auch nicht, sag ich dir, wie's ist. Mein Game Pass ist gestern, glaub ich, verlängert worden. Letzten Monat haben wir It Takes Two gespielt. Haben wir was gespielt? Flight Simulator gespielt und noch irgendwas. Haben wir nicht noch irgendwas gespielt? War alles im Game Pass drin. Ich hab mir im Prinzip 120 Euro gespart. Oder 100, ein Hunderter mindestens. Und Scorn ist drin und A Plague Tale ist auch drin. Das heißt, die nächsten 2 Monate haben einfach für zwei, Hellsinger haben wir noch gespielt. Ja, richtig. War auch drin. Sag ich ganz ehrlich, Alter, für 11 Euro. Und wahrscheinlich werden wir mit A Plague Tale, werden wir wahrscheinlich bis November brauchen, also werden wir sehr sicher natürlich, dann werden wir den ganzen November wahrscheinlich brauchen, weil ich von 10, 12, 14 Stunden Playtime ausgehe. Und der hat sich jetzt schon abgezahlt. Fünfmal. Wenn ich ihn 2 Jahre laufen lasse. Also. Nochmal, ist keine Werbung. Ja, ich werde dafür nicht gezahlt, dass ich von Microsoft irgendwie einen Game Pass schmackig red, aber er ist einfach geil. Ausgeschmatzt. Der Kombinator schreibt: „Birger, sei bitte so leiwand und kannst meinen Schwager grüßen, er ist zurzeit auf Reha, dem geht's nicht so gut und ist ein großer Fan von dir, der tät sich auf deine Grüße freuen, er heißt René.“ René! Werden Sie bitte wieder fit, das wär nicht schlecht. Es wär nicht schlecht, wenn Sie meine Streams bittschön von daheim aus anschauen. Und nicht von irgendeinem Reha-Scheiß, ist das klar? Dankeschön. So. So. Servus, ja, viel Spaß noch. Mister PV Flash, merci fürs Zuschauen, hau dich rein, habe. Kommanda Sepp, Like nicht vergessen, ihr Radlersaufer. Das ist eigentlich keine Beleidigung mehr. Aus dem Alter sind wir heraus. Aus dem Alter sind wir heraus. Radlersaufer ist ja keine Beleidigung. Das ist ja lauter Ahnungslose. Der Xayla Janine. Wahrscheinlich wird der Bavarian Cap Server wieder abbrennen. Vorher brennt aber hoffentlich meiner ab. Und dann kann ich ihn abbrennen. Hoppala, Entschuldigung. Die Janine schreibt: „Gibt's eigentlich pro Bestellung oder pro Cap Autogrammkarte?“ Pro Bestellung. Ich hab's so eingeschrieben. Die maximale Bestellmenge bei mir ist zwei. Wenn irgendjemand hergeht und fünf oder 10 oder noch mehr Kappen auf einmal bestellt, storniere ich dir gnadenlos die Bestellung und sag: „So viel haben wir nicht“, oder irgendwas. Wenn du zwei Kappen bestellst, dann leg ich dir schon zwei Autogrammkarten ein, auch wenn's nicht draufsteht. Okay? So. Mehr wollte ich jetzt nicht sagen dazu. Seid so fair, es sind wirklich, wir machen dieses Spielchen seit über einem halben Jahr. Seid so fair, maximal zwei Stück, lasst die anderen halt auch welche. Haushaltsübliche Mengen sprengen. Absolut richtig. Der Hass schreibt: „War zwar lange nicht mehr dabei aus zeitlichen Gründen, aber deine Streams bringen einem immer wieder gute Laune, vor allem in der aktuellen Zeit. Danke für.“ Mister Maka Hass! To your heart, Brudi. Niemand braucht sich dafür zu bedanken. Okay? Ich sag merci fürs Zuschauen. Aber ich hab 10 Cousins, ja, dann sollen sie alle selber bestellen. Ja, die haben kein PayPal, ja, dann haben sie Pech gehabt. Fertig. Krieg ich drei, hab zwei Kinder und ich. Das ist so ein Teil wie so, na, na. Dann mach's halt einfach so, bestell halt einfach dreimal. Drei einzelne. It is what it is. Oder einmal zwei und einmal eins. It is what it is. Okay? So. Nico! 2 Jahre! Wupp, wupp! Vielen Dank dafür. To your fucking heart. Bussi aufs Nussi. So. Das machen wir jetzt schon die ganze Zeit so. Es warten so viele Leute auf das Kappe. Und ich hab halt wieder das Gefühl schon wieder, das ist aber so lang her, das letzte Mal. Es ist schon wieder über 2,5 Monate her, dass immer noch nicht gelangt, wie soll ich sagen, dass es einfach wieder net gelangt. Um ganz ehrlich, natürlich ist Jammern auf hohem Niveau, ich freu mich, wenn's net gelangt. Natürlich freu ich mich da drüber. Dann machen wir das Spielchen nochmal, aber halt frühestens nächstes Jahr dann. Ja, in 2,5 Monat is, jetzt is dann erst einmal, dann is Mitte November, Mitte Dezember, dann is nächstes Jahr. Und vor Weihnachten möcht ich sowieso net nochmal mit „Kauf meinen Scheiß“ daherkommen, ganz einfach, weil jetzt Mitte November fangen wir an zum Zeichnen. Ja, der Jahresmerch. Für die Neuen, die net wissen, was das is, da sitz ich, ich hab da mittlerweile ein Zeichentablet, weil die Software, die ich am Tablet gehabt hab, nimmer funktioniert. Das wird auch interessant, da hab ich noch net so oft hergenommen, muss ich sagen. Da werden wir mir ein paar Mal zeichnen, auch hier live im Stream. Ich zeichne das selbst, net wie manch Merch-Motiv, das macht der Comiczeichner für mich, der Chris vom Trachtman, könnt's auch mal vorbeischauen. Achtung, Werbung. In dem Sinne, wobei, ich werd net zahlt dafür, also is keine Werbung. Und dort zeichne ich das einmal im Jahr selber mit 1000 kleine Beutel, so viel wie ich halt kann. Tablet zeichnen, wie heißt die App? Das war Adobe Draw. War's Adobe Draw oder war's Adobe irgendwas anderes? Die geht auf alle Fälle nicht mehr. Schade drum. Und jetzt hab ich mir, und ich bild mir, seit ich ein kleines Kind bin, seitdem ich das erste Mal am PC gesessen bin, bild ich mir so ein Zeichentablet ein. Das hab ich übrigens schon lange jetzt, das hab ich schon im März oder so gekauft, irgendwann einmal. Und da drauf werden wir dieses Mal zeichnen. Außerdem lässt sie sich besser streamen. Ich muss nicht umeinander scheißen mit irgendwelche Monitorübertragungssoftware, Kacke, die wo nur nachzieht und beschissen ist. Das ist einfach wie ein Monitor, bloß ich kann nicht drauf zeichnen. Pass auf. Aber, ja, wurscht. Ich find den Stift leider nicht, der liegt irgendwo hinter dem Monitor und den kann ich jetzt auch nicht vierer ziehen. Aber ich hab dann so einen super coolen. Du. Wie machen wir mal so? One in the stink, one in the pink, the other one in. Na, sag's nicht, Birger. Halt einfach dei dummes 12-jähriges Maul, du Trottel. So, da werden wir drauf das Zeichnen anfangen. Und das ist so zu Weihnachten hin. Nennen wir's Weihnachtsgeschäft. Sagen wir's, wie es ist. Wird's wieder irgendein Dummdödel-Video geben und da baue ich dann meine Werbung ein, die einzige eigentlich ernst gemeinte im Jahr, wo ich wirklich halbwegs aggressiv sag: „Kauf meinen Scheiß, du Mongo.“ Und ansonsten, übrigens, werdet ihr keine Werbung bei mir sehen. Ich hab gewisse Dinge abgesagt. Okay? Ist der Bau da? Mit dem, der hat letztes Mal was geschrieben, der Bau, ich schreibe mir sehr gern, da hat er nicht ganz unrecht. Mit, was hat er geschrieben? Oh Gott, Mr. Genius! Jetzt wieder ein Euro. Oh Gott, dann fehlt der Letzte, der mir nicht alle 5 Minuten irgendeinen Scheiß ins Gesicht hält, vor die Kamera hält, fehlt dann auch und bla bla bla. Und ich sag das, wie es ist. Das schreibe ich mir nach wie vor sehr gerne auf, wie sagt man, auf diesen Kanal. Ich halt da nicht alle 5 Minuten irgendeine Scheiße vor die Kamera. Und das bleibt auch so. Okay? So. Darf man erfahren, warum der Deal geplatzt ist? Wie ich's gerade gesagt hab. Wie ich's gerade gesagt habe. Was wir aber tun können, was wir aber tun, das bin ich ihnen ein bisschen schuldig. Und das am harten Kern zeig ich's. Jetzt kann man ja drüber schmatzen. Maxi! Welcome to the squad. Du bist ein neues Mitglied. So, zu solch später Stund. Maxi, Bussi aufs Nussi, merci dir. Kriegst die Tröte. Bussi auf das Nussi. So, die haben mir natürlich was zugeschickt zum Probieren. Ja, es ist oder wäre um, das tun wir jetzt halt einfach, weil das find ich nur fair. Ja? Die haben mir das geschickt, kostet ein wenig was, sie kostet wahrscheinlich nicht recht viel, da sind wir auch ehrlich. So, ich zeig das jetzt halt einfach her, weil's einfach so gehört. Also, geht darum. Es ist Holy Energy. Es ist ein Mischgetränk ohne Zucker, ohne alles, was meinem verdammten Diabetes, ich hab kein Diabetes, aber meinem Fettranzen und meinem Diabetesmaul auch überhaupt nicht schadet. Die haben mir zugeschickt ein Probierpaket mit einen Energy Drinks zum selber hermischen, einen neuen Eistee in so einem ganzen Beidel drin, da haben irgendwie 50 Portionen drin. Und so ein Shaker-Ding. Ja? Ich sag das, was ist, seitdem ich das hab, vor jedem Stream sauf ich das. Ich hab's bloß noch nicht einergehalten und jetzt hab ich schon seit über einem Monat. Ich sag's jetzt ganz ehrlich, das wär das Schöne gewesen, ich hätt sagen können, was ich will, solange ich eine Sache gut find. Der da is wirklich der Oberhammer. Sag ich dir ganz ehrlich. Wie der ohne Zucker sei kann, versteh ich nicht. Dieses Probierpaket-Ding sind die normale Energy Drinks. Peach und Aprikose, Zitrus, Calamansi, irgend so ein Hipster-Scheiß halt. Ja, ich darf sagen, was ich will, das ist ja das Schöne. Irgendwelche Hipster-Geschmäcker, scheißegal. Wenn's das saufst, schmecken halt bappsieß, aber die haben so einen typischen Zero-Nachgeschmack. Hab ich einer auch gesagt, so, von denen, die han okay, die kann man schon saufen, so ist's nicht. Aber du wirst nicht sterben. Aber nicht so geil wie der Eistee. Und der ist fast leer, sag ich dir, wie's ist. Und dann, das hab ich ihnen auch so gesagt und die waren alles in Ordnung, hätten gesagt, ja, Alter, mach, wie du willst. Ich hab gesagt, ich kann sagen, was ich mag. Und ihr habt euch mit meinen Sachen auseinandergesetzt. Ja. Und ja. And that's it. Also, wenn ich in Zukunft aus dem Ding da außer trink, hab ich geschenkt gekriegt. Und ist eine Sache auf 2 Minuten. So, Pulver, blub und fertig. Jetzt machst Werbung umsonst, nimmer nur Geld zufüg. Na, sonst muss ich euch das Teil nämlich regelmäßig in Kamera halten und das tue ich nicht. Aber die haben mir diese Sachen geschenkt, das ist ein Wert von, ich glaub, 60 Euro oder so. Da kann ich schon einmal sagen, hey, es wäre um das hier gegangen. Wen sowas interessiert, ist in Ordnung. Der ist richtig gut. Der Eistee ist richtig gut. Der Rest, Geschmackssache, was weiß ich. Ich hab nicht gesagt, kauft euch das oder sonst irgendwas, muss ja jeder selber wissen. So, gibt's jetzt gar keinen Deal? Rotorex vorerst nicht. Ganz einfach. Ich schreib mir nach wie vor einfach, ich sag das ganz ehrlich, damit wer ich nicht reich worden. Seid mir nicht bös. Ich sag jetzt da keine Beträge. Natürlich geht's da um ein Geld, das ist auch klar und natürlich ist es nice to have. Dann hab ich diesen Betrag angeschaut und hab mir gedacht, ist der Betrag wert, dass ich mir auf diesen Stream, auf meine Videos und allgemein auf mich da nimmer aufs Fahndal schreiben kann, ich nerv die nicht mit Werbung. Mit irgendwelcher Fremdwerbung. Was hab ich? Was hab ich da damit zu tun? Fucking nothing. Eigene Geschmacksrichtung, eigener sicherer Shaker und so weiter. Dann ist das wieder was anderes. Aber dafür haben wir zu klein. Na, muss man auch so ehrlich sein. Peter! Servus, dass ich jetzt da bin, Chef, hab einen Bulldog richten meinen. Um 11 Uhr auf die Nacht bist du besoffen. Kleiner Wichser, Nachschausquad. So! Bussi aufs Nussi. Und ganz ehrlich, das schreibe ich mir sehr gerne auf die Fahne, dass das so bleibt. Das habe ich von Anfang an gesagt und dann bleibt das auch so. Außer halt bei eigenen Sachen. Ja, hier Merch, bla, irgendwas, das ist alles einfach selber gemacht und da hab ich auch kein so ein krass schlechtes Gewissen mehr, weil das am Anfang war. Ich glaub, ich hab 100 Mal mehr davon. Wie soll ich das erklären? Da haben wir uns ja schon mal unterhalten drüber. Ich mag euch nicht auf den Sack gehen damit. Wenn ich ein paar von euch verärgert, dann ärgert's mich schon. Dann hat es sich schon nicht rentiert. Fertig, aus, Amen. Einmal schnell ein paar Euro mitgenommen, für das, dass vielleicht ein paar dauerhafte Zuschauer abhauen. Bringt's das? Glaub nicht. Hab ich da Bock drauf? Na. Ist es wert? Na. Aus. Dann tun wir's auch nicht. Fertig, Schluss, aus. Soll nicht heißen, dass ich das nie machen werd. Vielleicht passt's irgendwann. Momentan hab ich das Gefühl, es passt einfach nicht. Fertig. Ich hoffe, es ist in Ordnung. Odin, sag stopp, 1000, 2000, 3000, nicht ansatzweise. Nicht im Ansatz. Redet man mir da von einem vierstelligen Betrag, okay? Mehr sag ich jetzt da nicht. Marco, mir sind zurück! Eine kleine Geife. Nein, es soll nicht heißen, ihr sollt mir mit Donations zuscheißen. Aber it is what it is. Und dass ich das einmal kurz schnell herzeig, nochmal für die, die es jetzt nicht ganz umrissen haben, ich hab das Zeug geschenkt gekriegt, das ist jetzt im Prinzip wirklich Werbung. Das find ich nur für fair, dass ich's wenigstens einmal herzeig, okay? Da bin ich nämlich auch schon, ich bin dann nämlich der, der einer dann schreibt, hey, ich mag das Zeug nicht umsonst, ich bin nicht gekommen, dass ich euch das Pulver da abgeiert, schick eine Rechnung. Aber so ist es damit jetzt abgegolten, wenn bloß ein, zwei Leute so ein Ding kaufen vielleicht, was weiß ich, wie gesagt. Ob ich mir was nachbestellen werd, wenn's aus ist, weiß ich noch nicht. Sag ich dir, was ist. Da bist du Mensch! Was ärgert dich da? Du hast doch eh a jeden und alles. Was, was, was? Was ärgert dich, Mister Mesh? Ich weiß grad nicht, um was ist jetzt da gegangen? Was hat mich geärgert? Was ist mit ärgern? Mir hätt's nicht gestört. Schau her, von 100 Leut hätt's wahrscheinlich 98 nicht gestört, aber zwei schon. Wenn ich's aber nicht tue, dann gefällt es allen 100. Wahrscheinlich sogar richtig gut. Weißt du, auf was ich hinaus möchte? Ich weiß nicht, wie ich's erklären soll. Ganz einfach weiterhin keine Angriffsfläche für irgendwelche Spackos bieten, damit ich endlich weiter mal irgendein Kruzifix machen kann und einfach irgendwelche random Idioten absage, die sich dann vielleicht Zähne ausbeißen, wenn sie bei mir versuchen, irgendwelche Angriffsflächen zum finden. Wie zum Beispiel: „Ja, du hast 5 Jahre lang gesagt, du machst keine Werbung, jetzt machst du doch Werbung.“ Also, ja, dann, na, fertig. Bänner, merci für den Euro. Ja, bsuffe bin ich net, aber das kann noch werden. Aber das ist normal, dass man um die Zeit redet. Peter, merci dir. Ich kenn mich net aus. Ich weiß nicht, wahrscheinlich hast du einen Hof daheim und wenn du das Zeug richten musst und so, keine Ahnung, dann, ich kenn mich net aus. Hab noch kein Bauernleben geführt. Raiden, das gute Birgerpulver, stay woke, lul. Da hätt es super coole Ideen gegeben, dass man das cool machen kann mit eigenem Geschmack, eigenem Ding, Energy Squad et cetera. Aber da haben wir zu klar, brauchen wir nicht schmatzen. Brauchen wir nicht schmatzen. Und ganz ehrlich, ich geh nicht pleite, wenn ich's nicht tue. Ganz im Gegenteil, ich mach was, was ich nie machen wollt. Und da verlass ich mich einfach auf mein Bauchgefühl. Ich hab immer gesagt dann, ist das wert? Nein. Also nicht im Ansatz. Sag ich dir, wie es ist. Auch wenn ich 99 Prozent von euch das einfach wurscht war wahrscheinlich. Ja? Weißt du was, da druck ich jetzt einfach, da führen wir lieber ein, dass wir ganz zum Schluss nochmal schnell auf den Werbeblock drucken und ihr mir wieder in den Chat einschreibt, wer Werbung gekriegt hat. Das tun wir jetzt. Wären wir jetzt da? Das haben wir letztes Mal herausgefunden, haben wir Pech gehabt. Dafür scheiße ich euch mit der Werbung zu. Dann können sogar die, die nicht spenden wollen oder sonst was, aber vielleicht auch mal was Gutes da wollen, die können da was Gutes. Da schaust du die Werbung an, überspringst es nicht. Ja, hab ich mit dir einen Cent gekriegt. Ja, den nehm ich. Den nehm ich. Achtung, ich druck bei drei, druck ich. Anzeige einfügen. Klick. Jetzt bin ich gespannt. Jeder, der Werbung gekriegt hat, bitte eine Eins in den Chat. Kannst das doch nicht alle recht machen. Ich find, du sollst mehr auf die schauen. Du nutzt das Ganze eh so wenig aus. Ganz ehrlich, Puni, ganz ehrlich. Jetzt ohne da, das ist kein Rumgeflexe oder sonst irgendwas. Alles, was das da betrifft, das mach ich nicht, weil ich muss, sondern weil's immer noch Bock macht. Und was die Finanzen, was das da betrifft, ist völlig über alle Maßen. Ich halt's immer noch nicht für gerechtfertigt. Da muss ich nicht nur das Ausnutzen anfangen. Okay? So, diesmal hab ich auch Werbung gekriegt. Es ist mir wieder angezeigt worden, dass nicht jeder eine kriegt. Ich weiß nicht, an was das liegt. YouTube beurteilt das irgendwie, keine Ahnung. YouTube Premium hat gekickt. Bin ich gespannt, ob ich pro Klick, wie ist denn das eigentlich? Ich verdien ja minimal auch an die YouTube Premium Leit was. Das wird mir sogar aufgelistet. Pro Video, pro Stream. Ist nicht viel, also ist wirklich lächerlich wenig, es ist total lächerlich. Aber mich tät interessieren, ob ich in dem Moment, wo ich da drauf druck, von euch YouTube Premium Leit so einen Cent abzwickt krieg. Das tät mich interessieren. Das tät mich interessieren, weil dann müssen wir einfach mal 2 Stunden lang in dem Stream nur auf Werbung drucken und mal schauen, was passiert. Das war eigentlich wirklich mal, also, es schaut jetzt natürlich wieder aus, als so, ja, nee, nee, geldgeiler Wichser, aber das tät mich interessieren, was passiert, wenn man einen 2-Stunden-Stream macht und im 30- oder 10-Sekunden-Takt auf den Knopf da oben drauf drückt. Sollen wir das mal probieren? Also an irgendeinem random Tag halt, keine Ahnung. Das tät mich wirklich interessieren, wie oft du eine Werbung hingeschissen kriegst. Und wie viel das am Schluss rauskommt, da nenne ich euch dann auch den Betrag. So, also sag ich euch, wie es ist. Da spielen wir mit offenen Karten, ich nenne euch den Betrag. Den krieg ich aber erst immer 2 Tage später angezeigt. Das tun wir, Alter. Also es interessiert mich einfach. Ich weiß ja nicht, ich hab doch den scheiß Button am Montag erst gefunden. Sag ich dir, wie es ist. Sollen wir ausprobieren. Samstag, ganze Nacht Werbung, da Werbesendung. Das müssen wir probieren. Am Samstag hab ich übrigens was anderes geplant. Geplant, mittelmäßig, es kommt jetzt ganz drauf an, ob ich fertig werde mit dem, was, weißt du schon. Bla. Ich hab mal wieder Bock auf Bemseln. Wer hat Bock auf Birgers Hobbythek? Das sind ganz gechillte Streams für alle, die das vielleicht letztes Jahr noch nicht mitgekriegt haben. Da sitzen wir an meinem Basteltischel und da Warhammer bemseln und auseinanderschneiden und picken und so weiter. Ruhige Musik im Hintergrund, alles völlig gechillt, kein Umeinander-Geblödel. Ja, jetzt wird's wieder kalt draußen, es ist früher finster, da lieb ich das. I fucking love it. Treffen wir uns zum Werbung schauen. Ja, aber da ist dann keine Werbedauersendung. Aber das möchte ich wirklich, wirklich mal ausprobieren. Das sollte man auch mal. Da gehört eigentlich fast ein Video draus gemacht. Also als ein Aufklärungsvideo. Was passiert in einem 2 Stunden Stream mit, ich sag mal, gut, dass da jetzt 1000 Leit drinhocken, das glaub ich net. Aber ich sag mal, mit 500 Leit, 600 Leit, wenn du in der Stunde, keine Ahnung, 40 Mal auf diesen Button da drauf drückst. Oder wirklich im 10 Sekunden, was weiß ich denn. Achtung, das probieren wir. Nur kurzer, ich druck jetzt da nochmal drauf. Und jeder, der Werbung kriegt, auf YouTube hauptsächlich, bitte ein Einser in den Chat einfach. Achtung, drei, zwei, eins, Anzeige. Soll ich jetzt nochmal drücken? Anzeige einfügen. Ich hab einfach nochmal gedrückt. Das tät mich interessieren, ob man dieses System exploiten kann. Die Leit, schreibts halt dann bitte kein Zweier oder ein Nuller oder irgend sowas, sondern das, ich möcht ja die Chat-Reaction sehen. Immer noch Adblock. Den musst halt ausmachen, das is eh klar. Lauter als 0, 0, 0, 0, 0 und No Premium. Adblock, ich hab einen Adblocker. Nein, jetzt hab ich keine gekriegt. Vorhin ja, diesmal nicht. Nope, nope. Nö, nope, ich krieg keine, immer noch nix. Ja, machen. Ja, aber ein paar Einser, siehst du, ein paar Einser sind dabei. Wie lang kann man dieses Spielchen spielen und wie viel Geld kommt am Schluss dabei raus? Das tät mich interessieren. Das tät mich einfach interessieren. Und währenddessen labert man halt einfach. Minuten labern, Werbung. Minuten labern, Werbung. Oder 30 Sekunden labern, Werbung. Keine Werbung, aber halt Premium. Das is aber, brauchts auch gar nicht dazuschreiben, wenn's Premium habts, is mir das eh klar. Und 2 Tage später schauen wir die Statistiken an und dann sag ich euch, wie viel Werbeeinnahmen das sind. Auf den Cent genau. Also ohne da irgendwas dazu zum Dichten, sonst irgendwie irgendwas. Vorher zwei, jetzt keine. Is übrigens, Achtung, jetzt gibt's wirklich mal einen Werbungs-Pro-Tipp. Leute, die Werbung am Handy kriegen oder am Fernseher oder irgend sowas, es kann extrem nervig sein. Ich seh's bei meine Streams, YouTube setzt die Werbeblöcke von selber, wenn ich die da nicht außerlösch. Mittlerweile ist es mir zu blöd. Darum, wenn du alle 3 Minuten eine Werbung kriegst, dann kriegst du die nur, weil du die immer überspringst. Du musst dir vorstellen, Zeitleiste 10 Minuten. Ich les eure Donations gleich. Zeitleisten 10 Minuten. Da ist jede Minute ein Werbeblock geplant. So ist jetzt nicht, ist nur ein Beispiel. Du schaust und fährst in die ersten geplanten Werbeblock ab Minute 1. Überspringst den. Fährst weiter zu Werbeblock Nummer 2, kriegst automatisch, kriegst du Werbung. Überspringst den auch. So geht's so lang weiter, bis du irgendeine Werbung einmal angeschaut hast. Wenn du in den ersten Werbeblock einifährst, schaust dir die Werbung an, ohne zu überspringen, sitzt dir die 30 Sekunden halt einmal hin. Kommst von selber wieder ins Video, fährst zu Minute 2. Langsam viere, bla, sechs halt das so langsam, lalelu, lalelu. Und dann tät noch mehr Werbeblock kommen. Dann überspringt YouTube den für dich, weil du grad schon Werbung geschaut hast. Ist das einigermaßen nachvollziehbar? Ich glaube schon. Ja. Vielleicht hilft es dem einen oder anderen. Hab ich auch lang gebraucht, um das zu verstehen, ist auch nur logisch. Und dann kann's gut sein, dass du 15, Viertelstunde lang gar keine Werbung kriegst, obwohl eine kommen sollte. Wenn du jede überspringst, kriegst du jeden Werbeblock ab, der da eingeplant ist. Jeden einzelnen. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. So, jetzt. Eigner Flo, merci für dein Zwickel, 50. Servus, Birger, bist der Beste, Gruß aus Eckenfehn. Bussi zurück nach Eckenfehn. Aus Landau City, Brudi, Bussi. Merci dir. Peter, also Erfahrung hast ja im Lande gesammelt, aber ich hilf an Freund, der wo an Hof hat. Das wird nu später, ich selber hab auch einen und die Saufmaschine aus Abtankrohr ist eine gute Idee. Was für Saufmaschine aus Abtankrohr? Aus Abtankrohr, ist das nicht voll dick, Alter? Stirbst du, Alter. Also Meter lang bist hin. Nochmal Werbung drucken, ich druck nochmal auf Werbung. Drucken wir nochmal auf Werbung. Das tät mich ja interessieren, wie viel, dass du da außerzicken kannst. Da war's natürlich geil, wenn da mindestens 1000 Leute im Stream waren. Da tät ich auch dann die Twitch-Leute beten, dass sie auf YouTube kommen. Je mehr Accounts da grad zuschauen, desto interessanter ist's natürlich. Nochmal, das Geld interessiert mich nicht, da wird auch nicht der Teufel rauskommen, da brauchen wir nicht drüber schmatzen. Wenn da natürlich dann 500 Euro drinstehen, dann weiß ich, was wir zwei-, dreimal im Monat machen. So. Heiliges Kreuz, immer das Pendeln. Schmiedi. So, Holy Probierpaket gekauft. Ich habe dich gewarnt. Da ist ein relativ kreisliger Zero-Geschmack bei denen drin. Ich mag nix hören. Ja? Nix mag ich hören. Und das ist ehrlich gesagt vom Portionieren auch relativ teuer. Brauchen wir auch nicht schmatzen. Da sucht euch lieber irgendeinen anderen Influencer-Seppen, der da Werbung dafür macht, und holt euch einen Gutscheincode oder was weiß ich. So, Ricky Melody schreibt: Schlaf gut, hübscher Mann. Okay, Sie auch. Doppelwerbung am Handy. Ah ja, ich hab grad gedrückt übrigens. Wer Werbung kriegt, dann eins in den Chat. Dankeschön. Julian hat eine gekriegt. Marvel hat keine gekriegt. Zum vierten Mal keine Werbung. Ja. Wenn ihr natürlich einen Adblocker habt oder YouTube Premium, dann kommt da keine Werbung. Wie schaut denn die Werbung aus? Interessiert mich auch. Ist es wie in einem Video? Ganze Beutel weg. Und bis die Werbung weg ist und dann bin ich wieder da. Seid ihr dann wieder live dabei oder hängt ihr dann eine halbe Minute hinten nach? Lauter solche Dinge, das tät mich jetzt einfach nur rein aus Interesse einfach interessieren. Zeig nur mal her dei Holy-Eistee. Ich zeig jetzt nix mehr her. Also, wenn du dir einen kaufen möchtest, Acai Hibiscus Tea. Irgendein Hipster-Scheißdrecksname halt. Wichtig ist bloß, schmeckt gut und ist so fein, wie wenn du zwei Bulls saufst. So. Live danach wieder, okay? Also ihr überseht quasi einen Teil im Stream. Das ist ja voll beschissen. Am TV keine Werbung, am Handy hab ich Werbung bekommen. Bist du mit dem gleichen YouTube? Das ist ganz komisch. 27,99 kostet der, gerade bestellt. Ich hab nicht gesagt, dass das Zeug billig ist. Du musst es da runterrechnen, das sind, glaub ich, 50 Portionen. Im Prinzip kostet ja ein halber Liter Energy Drink 80 Cent. Da brauchen wir wirklich nicht diskutieren. So. Schluss jetzt mit der Werbung, okay? Ich krieg ja nix dafür. Außer das Packerl, was ich da gekriegt hab. Und für das. Da. Thomas Kinnertäter, Birger, du bist der Erste, der das mal endlich richtig erklärt hat mit den Werbungen. Danke. Ja, ich hoffe, hallo? How to YouTube. Oh, hätte ich mein Maul halten sollen. How to YouTube wird wahrscheinlich das diesjährige Dummdödel-Video für Merch-Werbung. Ja, da ist ganz furchtbar krass Gegenteiltag dann. Die Werbung kann tatsächlich gegliedert angezeigt werden. Was heißt denn gegliedert angezeigt werden? Der MRC schleicht sich! Gute Nacht, Jeff. Wir sehen uns am Samstag, ich hoffe, wenn wir bemseln. Noch nicht versprochen, aber ich hoffe, es kommt auch kein Video am Sonntag, wenn man denkt, ja, hast einen Stream, ist eh wurscht. Hat nur kurz geladen und nix ist passiert. Okay. Naja, gut, vielleicht finden wir das mal aus, wirklich, das ziehen wir wirklich 2 Stunden lang durch und hauen wir nur im 10-Sekunden-Takt Werbung ein, was weiß ich. Bei Dr. Watson Wissenschaftskanal gibt's einen Rabatt für den Holy Energy Drink. Dann holt euch den. Ich glaub, es sind so 5 Euro Rabattcodes, glaub ich. Ja. Falls ich Samstag nüchtern bin, es ist Kirda. Ah, Kirda, wo? In Dingolfing? Wo bist du her? In Dingolfing ist Kirda, oder? Oder ist überall Kirda? Ich hab keine Ahnung. So, ich weiß nicht, wie ich meinen Adblocker ausschalte. Dann ist es auch wurscht. Dann, das findest du aus bis dahin. So, Freunde der Sonne. Halten Sie sich bereit für Freitag, wer noch so ein komisches Mützerl, von dem alle Übelschmerzen braucht. Was? Dann sag ich, gegliedert heißt, dass einerseits YouTube selbst entscheidet, wer die Werbung auf, ah, okay. Das hab ich jetzt zum Beispiel nicht gewusst. Werbung auf welchem Endgerät bekommt. Leute, die beispielsweise dreimal Werbung hintereinander hatten, wird so schnell keine mehr angezeigt. Das ist das, was ich gemeint hab. Darum überspringt ihr das, schaut einfach die Werbung fertig, auch wenn's nervt, aber dann kommt eine Zeitl keine mehr. Das ist super. Ich mein, die geplanten Werbeblöcke, die seht ihr ja nicht, wann Werbung kommen würde. Das war früher mal so, glaub ich. Da waren so kleine gelbe Punkterl in der Timeline drin und dann hast du gewusst, ah, da kommt jetzt Werbung, dann lass ich einfach einmal komplett vorspulen und geh wieder zurück und dann geht's nimmer. Ja, dass das YouTube umbaut, das ist auch klar. Naja. So, jetzt ist Schluss, jetzt ist 10:45. Leute, vielen, vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß. Spiel ist eine richtig gute Idee. Ein bissel mehr Abwechslung kann's sein, aber mei. Es ist ein Mini-Entwicklerteam, ja, es ist ein Indie-Game. Was erwartest du? Für das ist es echt richtig gut gemacht. Dann ein paar richtig gute Momente dabei und dann werden wir schauen. So, Freunde der Sonne, vielen herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Vielen Dank für die ganzen Donations. Vielen Dank für die ganzen neuen Mitglieder. Da waren halt wirklich einige dabei. Ich hoffe, ich hab keine Donation nicht übersehen. Raiden, Black Mage hab ich übersehen. Achtung, merci für den Zwickel. Christi Birger. Bei deine Videostreams hab ich immer a Gaudi, wenn ich einen scheiß Tag hab, schau ich mir ein Kruzifix oder ein How-To an und dann freu ich mich wieder. Merci für deinen Content und habe die Ehre, aus Murnau, Cool Cat. Jeder hab ich bei Butter. Merci dir, Bussi aufs Nussi. Falls ich irgendjemanden übersehen hab, es tut mir leid. Wir sehen uns vielleicht am Wochenende. Ansonsten spätestens nächsten Montag. Madison-Finale. Nächsten Mittwoch nochmal eine Doppelschicht. Übernächste Woche bin ich dann fort. Da kann ich nicht. Und übernächstes Wochenende, glaub ich, is dann eh schon Halloween und vielleicht hauen mer da noch Scorn ein. Ja, werden mer schon irgendwas kriegen, da soll sich der Zukunftsbirger drum kümmern. Und jetzt schleicht's eich. Vielen herzlichen Dank, meine sehr verehrten Damen und Herren. Ich wünsche euch vorab ein schönes Wochenende. Ich weiß schon, da is noch 2 Tage hin, aber ja, der Wunsch ist hier der Vater des Gedanken. Und jetzt verpisst euch! Habe! War eine gute Melodie. Hashtag Strapse! Hashtag Kackscheißne! Und Hashtag 800 Prozent Zusatzwerbung. Achtung, ich drück nochmal auf Werbung. Wer hat Werbung gekriegt? Wer hat Werbung gekriegt? Ab in den Chat. Wer hat Werbung gekriegt? So lang muss ich jetzt noch da sein. Wenn noch 800 Leute da sind, die nochmal einen Werbeblock eingeschissen kriegen, los geht's. Los geht's. Wer hat Werbung gekriegt? Da, oh, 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 jetzt rührt sich wieder was schön. Ja, ja, ja. Müssen wir rausfinden, müssen wir rausfinden, wo so der Sweet Spot ist. Ich glaub, so bei 2, 3 Minuten. YouTube platziert nämlich auch selber bei alle 3 Minuten Werbung, wenn's total eskalieren. Ja, ja, ja. Oh, schau dir das an. Da werden wir eine Stoppuhr mitlaufen lassen, ja, die ich da herin einblenden kann. Und dann werden wir im 30-Sekunden-Takt da drauf drücken und sehr genau nachschauen, wie viel Leute das da. Schau dir die, oh, jetzt hat aber die Werbung reingeflasht, Alter. Jetzt hat die Werbung aber reingeballert, dass du sagst, leck mich am Sack, Alter. Leck mich am Sack, Alter. Da hab ich jetzt nochmal richtig abgecasht, Alter. 20 Sekunden ohne Überspringen. Also die nicht überspringbaren Werbungsblöcke, die haben wirklich, das sind die größten Hurensöhne von alle. Ich so, I feel you, bro. So. War Gaudi, jetzt schleicht's eich. Gute Nacht miteinander. Habe! Jetzt schleicht's eich. 800 Prozent Zusatzwert. 800 Prozent Zusatzwerbung. Ab in den Chat. Habe die Ehre.